Jetzt auf Start. Hallo, kannst du mir auf Start drücken jetzt? Hallo. Was, 09 Uhr herst? Leit, was schreibt's denn ihr schon wieder für einen Schrott in den Chat rein? Was zur fucking Hölle? 09 Uhr herst. Leit, was schreibt's? Wieso hör ich mich selber? Ah, los bin ich! Ah! Ah! Snooze Benny as always, merci. Absoluter Popo-Affenmann. Merci dir. Schmiedi, merci für den Euro, der gleich noch. Leit, Leit, na, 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 nein, nein. Oh Gott, ich muss den Ding leider mal, weil sonst schrei ich mich ja noch selber an. Nein! Nein! This is not how it works! Heute nur an Fünfer. Na nur? Is okay, gleich wieder. Haut die. Mama, merci! Haut Iris! 20. Montag! 4 Uhr! Was? Mimi Montag! Wer hat Bock? Ich schon. Jetzt muss ich da alles mehr runterklappen, weil sonst blinkt. Oh Gott, du bist wirklich lang abgegangen, das. HDRRRT. Bin a wieder moi, du. Es letzte Moi is scho a Zeidel her. War a weng em E-Card-Urlaub, ui i mi operieren hab lassen. Und bin dann dezent in Ark-Survival-Sucht verfallen. Oh, oh, oh. Schöne Grieß via WIFO oder Frau und mir aus em Nachbarland. Reisinger. Merci, Herr Bürger, merci. Reisinger, gute Besserung, falls du was von der OP hast. Sagst du Alten einen schönen Gruß und schöne Grüße aus Niederbayern. Ein 50er ist zu viel, aber das weißt du sowieso. Merci dir. Bussi aufs Nussi. Leit. Mimi Montag is Eskalation. Alter. Ich tanz der Wolf, merci, Alter. 20er ist zu viel, du weißt es. Austrian HD, ich weiß nicht, was so ist. Zuerst Birger, eine mit den Mimis. Eine mit den Mimis! Ihr müsst die Mimis machen! Nicht ich! Ja, und heute müssen wir uns einmal drüber unterhalten, was das für Mimis wären, weil das geht ja bloß noch um mich und um uns und um selber gemachte Mimis. Das ist schon in Ordnung so, aber es müssen auch mal andere kommen. Wer ist da wieder? Irgendjemand ist Mitglied geworden. Ich weiß nicht wer. Ich glaube, es war der Borndelkramer. Merci, Alter. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. So, eskaliert schon wieder komplett. Ich weiß nicht, was die Scheiße schon wieder soll. Stop it. Get some fucking help. Und eine Ruhe. Na, na, ja, wenigstens kein Einser vorn dran. Wenigstens, wenigstens Epsi. Bin a wieder am Start. Lindsay, merci. An gemierlichen, lustigen Stream heit. Ich hoffe auch. Hashtag, ja, wieder. Hashtag Kapuziner Weißbier. Kapuziner Weißbier, stolzer Löwe, merci. Borndelkramer, welcome to the squad. Austrian, 40 Euro, Heinz, du weißt es, wie oft hab ich das schon gesagt, ich weiß nicht. Ab in den Chat, habe die Ehre, Lieblingsnachbarn. Andi, merci für deinen Drilling. Weißt, delikate Donation. Drilling und der Herr Spitzbauer mit 7 hinten rein. HB Dere Bier kauft er zwei halbe. Ich weiß nicht, welche halbe bei dir 3,50 Euro gekostet hat, aber von 7 Euro kaufen wir einen halben Kasten, Alter. Merci dir. Bussi aufs Nussi. Was haben wir da? Herr Bürger. Und ein High Five. Merci dir. Es werden schon wieder keine Mitglieder angezeigt. Nein, ich kotz mit diesem angeschissenen, drecksverhurten, Nutten, Dreckskack, Bresel, Scheißdrau mit Drecksbehinderten, Alert-Mist! Wer ist denn jetzt wieder gewesen? Der Großmann! Merci für die Mitgliedschaft! Welcome to the squad! Bussi auf die Nussensen! Nussensen, ja genau. Feuerwehrler Jan Rull, merci dir für dein Drilling. Jetzt kommt noch mal der Reisinger, dann kommt der, ich hör das nicht auf. Ich hör einfach nicht auf. Die erste, ich komm wieder her sitzen, ich trinke ein wenig Wodka Gorbatschow aus der Halbe, oder? Was, was, was? By the way, hier Hotel in Riedelsbach war super. In Riedelsbach, weiß ich nicht, ich kenn Riedelsbach nicht und ich kenn das Hotel da dort und dann dementsprechend natürlich auch nicht. Aber wenn das Hotel super war, dann ist es wirklich gut. Dann ist es wirklich gut. Herr Stocker! Schon wieder ein Florian! Die verdammten Florians! Überall Florians everywhere! Ja? The normal Florian guy. RT, Grüße aus Österreich. Take this. Shut your fucking mouth and take my money. Flo, merci dir. Hab i drittgrößtes Österreich, Grüße aus Landau an se Schüssel Isa nach Österreich. Hashtag Lieblingsnachbarn, ab in den Chat. Mike, merci für den Fünfer. Burger, i feier des so hart, mi immer zum Lachen bringst, wenn's ma net so gut geht. Ah, Butter, geht obi wie PS, i hoff, Butter, geht Butter obi. Hoodies sen sau gmietlich, ihr Guade aus Salzburg. Dann musst net wieder en Fünfer daherschmeißen, wenn du schon vier Pullis kauft hast. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Was soll ich jetzt? Das kann net nochmal so eskalieren, das kann net nochmal so eskalieren wie letzten Montag. Das geht, das dürfen wir net. Das hören wir auf. Jetzt, wenn ich Just Mercy lese, brauch ich den Namen nimmer lesen, weil ich weiß, es war der Tommy. Merci dir, Alter. Hansi! Servus, Birger und Österreich eskalieren wieder. Kauf dir a Kisten, geh aus Österreich. Ja, für 17 Euro krieg ich a Kisten. Ah, da krieg ich a Tragel Bier. Werd ich zwar net saufen, weil für 17 Euro krieg ich a, was, weiß ich net, was ich für 17 Euro aa krieg, was besser is wie a Kisten Bier, ich weiß net. Ich sag's eich, wie's is. Ich sag's eich, wie's is, ich weiß net. Horak, na Moser! Servus miteinand, grüß ma Alina, die Mistmatz. Alina, du alte Mistmatz. Hast du wieder keine gefaucht, deswegen bist du Mistmatz. Frag net so blöd. Merci für den 1,14 Euro. Domi, merci dir. Mike, merci. Klaus World, merci für den Euro. C-Fix, eigentlich wollt ich heit a Mimi machen, weil, was? Weil ich die mit die drei Marauder so trollt hab, dass ich's sogar glaubt hast. Das glaub ich aber aa immer noch, dass die drei Marauder kommen, weil da ziemlich in der ersten Mission kommen erst einmal zwei Marauder und die haben mich schon ordentlich hier fisted das Anüschen, Alter. Flo! I was summoned. Servus, Birger, wie geht's dir? Hashtag Full Homo. Mir geht's eigentlich, ich muss ganz ehrlich sagen, ja, Welten besser wie vor 2 Wochen, da wo wir uns kurz einmal drüber unterhalten, über die allgemeine Situation unterhalten haben. Sag ich eich, was is. Sag ich eich, was is. Das, nennen wir's neues Format, weil das is jetzt halt einfach auch so, hat mich sauber aus der Scheiße rausgerissen. Sag ich eich, was is. Ich war ja schon den ganzen Tag ziemlich fleißig mit Bumsuff. Übrigens, falls es jemand interessiert, Season 3 ist im Making of und kriegt den wunderschönen Titel Bumsuff Season 3 After the Lockdown. Ja, damit wir ungefähr so einen Zeitrahmen haben, wann die Scheiße fertig is und kommt. Wird gut. Kriegt zwei, wenn nicht sogar drei neue Spielmodi, kriegt einen Haufen neue Aufgaben, kriegt, ja, Schande über mein Haupt, kriegt Hochdeutsch, aber es ist so oft gewünscht worden, dass das auf einen hochdeutschen Sprachmodus kriegt. Bleibt standardmäßig natürlich auf Boarisch. Ja, Mann, was haben wir denn? So, Snus Benny, merci für den Drilling. Bussi aufs Nussi. Flo, merci für den Zehner. Stolzer Löwe, merci für den Zwickel. Was, machen wir irgendwann mal wieder zwei Zock-Streams in der Woche? Ja, natürlich machen wir die wieder. Irgendwann. Was heißt irgendwann? Weiß ich nicht. Das machen wir, wie's uns einerfliegt, Alter. Das machen wir, wie's uns einerfliegt, Alter. Was, Ido Gefani, merci für den Euro. Was steht da? 10 Euro, wenn du ein Oettinger live trinken tust, nehme keine Haftung für bleibende Schäden. Ja, die 10 Euro schenk ich dir wieder. Herr Bürger! Erster ist, Geld ist am Konto. Erst einmal, was mit Mammon? Was ist denn Mammon? Erst einmal geschmissen mit ein wenig Mammon! Ich weiß nicht, was Mammon ist, den Begriff kenn ich nicht. Tut mir leid, aber Herr Bürgermeister, für den Fünfer 10 gebe ich. Ich hab mir am Donnerstag nochmal den Doom-Stream angeschaut. Ich hoffe, er hat taugt, keine Ahnung, was soll ich sagen? Ich hoffe, dass er taugt hat. War anstrengend, sag ich dir, was ist, das ist ein pure Gameplay, weil ganz ehrlich, da red ich nicht viel. Ich hab mir nämlich auch den Teil nochmal angeschaut mit dem Bethesda-Ding. Da hat man richtig krass gemerkt, wie richtig krass, dass ich ernsthaft, also really, really serious angry war. Ja, angry. Birger was angry, because he didn't get any chicken nuggets. Grüß, was? Grüß mich, ich feier die. Pascal! Änder deinen Namen! Aber hab ich dir, ey! Servus, du Nudelaug, Alter. Was? Nudelaug, Alter? Was ist eine Nudel? Ich kenn bloß einen Nudelwolger. Nicht Nudelaug, Alter, sondern Nudelwolger. Hast du wahrscheinlich vertippt, ich bin mir nicht sicher. Herr Sanitäter aus Out! Grüß wieder mal nach, was weiß ich. Oh, der Padre, the Notify, da hat er recht. Notify hab ich wieder vergessen. Ankündigung hab ich wieder vergessen, außer zum Rotzen. Hab ich wieder vergessen, ey. Hau ich jetzt aus. Hilft sowieso nicht. Da veröffentlichen, bestätigen, passt. Brudi, passt, Alter. Gibt's ein Bussi aufs Nussi. So, wir schauen jetzt nicht aus. Lehnen wir uns zurück, schauen wir uns ein bisschen Bullshit oder wir schauen aus. Nächstes Mal auf Albtraum. Bitte. Ja, wie viel Spaß haben wir da auf Albtraum? Du kriegst nicht mehr zweimal aufs Maul und bist hie, sondern einmal aufs Maul und bist hie. Wie toll wird das? Ich will ja nicht grantig, weil ich die ganze Zeit stirb, sondern weil Bethesda meint so, hey, du hast keine Internet-Connection mehr in einem Singleplayer-Spiel. Und beendet. Ja, aber was mit Fuck you, Bethesda? Was? Gichtgrippe? Und da kommt der nächste Floh, der mit dem Geld. So, jetzt ist a Ruhe mit den Flohs, die da Geld umeinander schmeißen. A Ruhe! Leute, vielen herzlichen Dank, seriously. Seriously, vielen, vielen herzlichen Dank. Jetzt Donation Sounds aus, es ist a Ruhe. Was war jetzt mit dem Stream los? Was war? Wer schreibt da was? Weiß ich net. Was? Der Indri 1328 schreibt, was war jetzt mit dem Stream los? Weiß ich net. Hansel, haut eh alles, was? Haut eh alles bei dir. Bester Mann. Ich weiß net, ob alles bei mir haut. Weiß ich net. Zumindest hab ich mich, wie ich vorher schon gesagt hab, mal wieder aufraffen können, dass ich am Bumshof weitermach. Ja, kommt eine neue Season, neues Update, Fehlerbehebungen, neue Aufgaben, mindestens zwei neue Spielmodi, hab alles schon zusammengeschrieben. Dann die ganze Übersetzung is auch schon fertig. Das hat mich die ganze letzte Woch schon gefickt. Hab ich irgendwann am Nachmittag, hab ich auch mal in, wann war denn das eigentlich? Heut oder gestern? Heut oder gestern? Das war die schlimmste Scheiße, wo ich mir jemals angetan hab, die ganzen boarischen Aufgaben auf Hochdeutsch zu übersetzen. Net weil Hochdeutsch einfach scheiße is, sondern weil das unfassbar viel is, was ich gar net mehr gewusst hab. Das sind 180 normale Textaufgaben, die wo du alle, Herr Frick! Ich weiß nicht, warum's beim Herrn Paul Frick wieder funktioniert, aber welcome to the squad, ab in den Chat. Welcome to the squad, Mister Paul! Mister Frickelson, tät ich eischreiben. Also, tät ich eischreiben, keine Ahnung. Was ihr schreibt, aber was ich seh. So, jetzt is a Ruhe. Domi, merci. Merci dir. So, jetzt is a Ruhe, Leute. Keine Donations, was tun wir jetzt eigentlich? Wir schauen uns Blödsinn an. Was tät man sonst? Jetzt tun wir erstmal das Mikrofon da hin, damit's vielleicht heut net. Aber irgendein Meme hab ich gesehen, so, wenn der Mikrofonständer immer noch quietscht. Dann, kurze Ansage, ich weiß net, ob man die Musik im Hintergrund hört. Lieber Bibo. Alter, was is mit den Schweizer los? Hast du das gemacht? Das war Österreicher Dialekt, dann hab ich über Schweizer geredet. Ich kann keinen Schweizer Dialekt. Was is mit den Schweizerli los? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Was ist da los? Servus, Birger, ist zwar mein erster Stream, den ich sehe von dir, aber bin jetzt schon überzeugt. Ja, das ist mein lautes Organ, glaub ich. Special Greets an die zweiten Lieblingsnachbarn in die Schweiz. Ja, das waren Schweizer Franken, oder? Hab ich das schon richtig gesehen? Ich glaub schon. Merci dir, Mister Alpha. Welcome to the stream. Welcome to the kaputteste Community, wo gibt, Alter. Merci dir. Michaela! Servus, Birger, und grüß einmal die Heidi. Heidi, Heidi! Aus Graz! Heidi, Heidi aus Graz, grüß dich. Ich bin's, der Birger. Oh Gott, ich bin's, Alter. So, ich geh mich gleich mal wieder, ich fahr schnell aus, ich schlag mich selber. Ah Gott, Alter, da krieg ich direkt Schwulen-Aids. Was? Mein Pralin-Squad hat mir erlaubt, so was zu sagen. Jetzt is a Ruhe, Leute! Schnauze jetzt! Ansage! Was heißt Ansage? Eine Bitte eigentlich. Lieber, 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 sehr geehrter Langzoderter Buffet Bibo, Michel, bitte, ich muss einmal irgendeine andere Musi, ich weiß, wenn meine eigene Musi da so im Hintergrund laufen lass. Die is erstens meistens die alte, weil die neue Sachen gibt's noch nicht so lang und die is purer Bullshit. Und es fühlt sich ein bissel an, als tät ich mir selber einen V, verstehst? Herr Bibo, ich hab heut Sie ausgewählt als Hintergrundmusik in der Hoffnung, dass du nicht irgendein angesorgtes Plattenlabel im Gnack hast, das auf 2 Sekunden einen ganzen Stream claimt. Bitte, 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 ich hoff, das is okay. Mehr kann ich nicht sagen. Was ist da? Herr Weichselberger, merci für den 19er. Jetzt Leute, Christian, merci. Phoenix, merci. Tim Bürger, merci. Und jetzt is a Ruhe. Warum läuft da ein Bibo im Hintergrund? Weil's einer von relativ wenig boarische Musikmacher is, die mir tatsächlich taugen und die ich nicht bloß schön schmatz. Ja? So. Wer mir jetzt mit Dicht und Schwulium daherkommt, der weiß es eh, was is. So, jetzt trinken wir mal. Und dann is es eh schon wieder Viertel nach, ja, weiß es eh. Der Zirngibi, 55 Nase, schreib ihm da eh schon. Ja, wer is der aktuelle Mimi-König? Mister Schulz. Aber nicht der Doktor Schulz, der das ABC-Video gemacht hat, sondern der Mister Stefan Schulz. Ah, jetzt bei Obacht. Jetzt gehen wir da auf Mimis, jetzt gehen wir da mal Folgendes. Das heut is ein Meme-Review, ja? Was bei uns aber Mimi heißt. Warum das Mimi heißt, das musst du selber rausfinden, indem du jetzt alle alten Streams als Video in meinem Kanal anschaust. Dann is das nächste, bei mir auf dem Discord-Server, das is so was Ähnliches wie WhatsApp, so ein Programm, bla bla bla, wo man miteinander schmatzen kann. Der Zocker von Welt sollt Discord kennen, wenn er's nicht kennt, dann bist, wie soll ich sagen, dann bist du Handy-Gamer. Gamer. Dom Dom! Habe Tritt Birgeli, schöne Grüße aus Tirol, First Donation, Hashtag Geldgeiler Wichser! Special Greets nach Tirol. Merci dir, der 15 han zwei und du weißt es. So, da werden in einem Kanal namens, der mittlerweile Mimis heißt, Oh, ich hab noch vergessen, dass ich das da ändere. Das heißt ja nimmer Meme-Review, sondern das muss ja Mimi-Review heißen. Aber a bissel was muss ich für den YouTube-Algorithmus tun, weil sobald's nämlich Mimi heißt, dann find's keiner mehr. Weißt du, was ist, weil die Leute sind ja Meme gewohnt. Naja. So. Werden in dem Mimis-Channel werden Battle eipost. Und die schauen wir uns halt an. Und das hört sich erst einmal ultra behindert an und irgendwie ist es so, wenn ich so ganz ehrlich bin. Aber das erste Mal, nachdem wir das 5 Minuten da haben, hätt's mich fast zerrissen und irgendwie alle anderen auch. Und deswegen tun wir das jetzt halt mal öfter und weiß es eh, was ist. So, da, der Discord eskaliert schon wieder komplett. Ich weiß eigentlich gar nicht, wo ich da anfange. Ich scroll jetzt da mal auf und dann zeige ich euch jetzt erst einmal. Erst einmal zeige ich euch jetzt einmal so fünf so Pärchen, fünf, sechs so Pärchen, die ich zwischen dem letzten Montag und heut ausgezogen hab, die mich ziemlich gut belustigt haben. Jetzt pass auf, jetzt gehen wir da mal so, Mimi Review. So, wir scrollen mal da durch Blödsinn durch und dann sehen wir das. So, ich hab da ein paar Sachen angepinnt. Da ist ganz furchtbar oft der Dampfler dabei. Jetzt pass auf. Ja, aber es ist übrigens, GIFs sind erlaubt. Ja? GIFs sind erlaubt. Achtung. Herr Frick, was ist los mit Ihnen? Was wir noch machen müssen, wir müssen, da hat mich sogar jemand darauf hingewiesen, Herr Frick, 22 Euro und eine Mitgliedschaft sind zu viel und du weißt es. Pauli, Servus aus Freising und mich einmal wie a Minsi vom Biber. Wir haben keine Musikwünsche da, das kommt von selber irgendwann. Dankeschön für deine 22 Euro. Mein Mo und ich haben heut Jahrestag, 7 schöne Jahre zusammen auf der Couch und dir beim Zuschauen. Mila Mause, dann gibst du mir mal ein Bussi aufs Nussi und viel Spaß beim Zuschauen. Merci für deine 5,50. So, jetzt muss ich da einmal die Donations kleiner machen. Da hat mir jemand darauf hingewiesen, dass die Donations die ganze Zeit über die Memes drüber sind und das ist natürlich Abfuck und totaler Bullshit. So, ich hoff, dass es kleiner ist. Ich seh das natürlich jetzt nicht gescheit, weil grad keine da ist. Ist aber auch nicht so tragisch. Ich hab's auf alle Fälle mal kleiner gemacht, wird schon passen. Man hört nix von der Mucke. Moment, ich mach ein bisschen lauter. Besser? Hört man jetzt? Ich weiß nicht, was da gerade im Hintergrund läuft, um ehrlich zu sein. Besser? Wo han die einzigen, die wirklich in Time agieren können, das sind die. Alter, was ist los mit dir? Mister Mac One Pit Bullix, warum denn? Habe die Ehre, merci für deine geilen Videos. Alter, was soll ich sagen, Alter? Hört halt jetzt bitte auf! Es sind nicht einmal mehr Donation Sounds. Oh, warum denn jetzt wieder 50er schmeißen? Stop it! Wir mögen mehr Mimis! Weniger Donis, mehr Mimis! Mimis! We want a Mimi! Die Leute sagen, ich hör null. Ja, lauter brauch ich nimmer mehr. Hört man ein bisschen was? Passt so. Leute schreiben, passt so, wird so passen. Mister Pitbullix, ich weiß nicht, was ich sagen soll, Alter. Merci für 50er. 50er ist einfach 20 mal 2 und weiß nicht, was es ist. Dankeschön, Alter. Dankeschön von Herzen her. Machst du mal so ein reagiert auf irgendwelche Videos? Na ja, die Erfahrung ist noch nicht so da. Das tät ich gern. Also da hätt ich später irgendwann mal, wenn Battle nimmer so viel Spaß machen, nach dem 10. Mal irgendwann, können wir uns schon mal Videos anschauen. Ja? Das Problem ist aber halt, man, hört's halt jetzt auf! Was soll die Scheiße? Ich reagier nimmer drauf. Dankeschön. Warum keine Videos? Wer letzten Montag dabei war, da haben wir uns 20 Sekunden diesen verdammten Spacko angeschaut, der irgendeine Scheiße ins Mikrofon grunzt. Okay? So. Wie das GIF einfach seit 2 Minuten durchläuft. Pff, lass laufen. Wahrscheinlich hört mir eh keiner mehr zu, sondern sieht bloß noch das. Und ich hab lachen müssen. Good job, Mister Dampfler. Das ist aber aus einem von deinen Videos, glaub ich, oder? Ich hab das zumindest schon einmal gesehen, aber das ist eine Zeit her. Was wollt ich jetzt sagen? 20 Sekunden diesen fetten Vollidioten, der irgendeine Scheiße ins Mikrofon grunzt und das weder lustig ist noch irgendwas ist, auf einen 2,5 Stunden Stream. Dann ist mein Stream geclaimt worden von YouTube oder von irgendwas, was weiß ich, von wem, wer das Recht auf das Scheißgegrunze hat. Und der Stream gehört jetzt denen. Dann sitz ich also da und denk mir so, okay, what the fuck? Wie soll man das mit Videos machen? Da, wenn irgendeine Muse hinterlegt ist, bam, Stream weg. Das ist mir im Grunde egal. Aber wenn ich haufenweise so Copyright Strikes krieg, dann ist der richtige Strike nicht weit entfernt. Und den mag ich halt nicht mit Gewalt auffbeschwören. Ja? So, Leute, Dankeschön für den Donate. Scheiße, jetzt is emol Ruh. Leit, hört net auf. Hellboy, welcome to the squad. Merci für dei Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. So. Ja, genau. Und dann nennen Leit natürlich mich geldgeiler Wichser. Naja, is ja wurscht. So, wo hammer jetzt stehn geblieben? Ja, ich glaub, das GIF vom Dampfler is jetzt da oft genug durchgelaufen, dann hammer noch ein anderes von ihm. Das is Mimi Montag! Straight to your face, Boomer-Memes, hat mir auch gut gefallen. Ich präsentiere, na, also GIFs sind erlaubt, da is natürlich keine Musik dabei, wer sowas drauf hat, könne mer gern herzeigen. So, dann hammer ein bissel einen Besen. Der is vom Somebody That You Used to Know. Hat er wann gepostet? Gestern irgendwann, seh ich aber nicht wo. Da drücken wir jetzt einmal drauf und ich hoff, man kann's einfach lesen. Und wer schon ein bissel länger dabei is, the boy you like, his girlfriend, his brother, his ex, his dad, you. Besi Memes. Besi Memes. Da gibt's von mir ein leises. Oh, I like. Feels katholisch, man. Mr. Somebody That You Used to Know. Ultra multo babene legendari. So. Dann hammer noch eins vom Dampfler. Und warum? Weil er mich nämlich genau damit erwischt hat. So is mir nämlich letzte Woche auch gegangen, wie die Frau wieder irgendeinen Scheiß zurückschicken muss und ich soll irgendeinen Mist ausdrucken. Druck das scheiß DHL-Versandmarken aus! Und der Drucker drunter: HP-Druckerassistent konnte keine Verbindung mit dem Drucker herstellen! I fucking love it. Ah, I feel you, man. So, passt. Dann der nächste, hab ich kurz lachen müssen. Viele fragen mich so, hey, das letzte Woche mit 555 Nase hab ich nicht verstanden, Alter. Also nochmal für alle. Der Mimikini. Der Mimikini von letzter Woche, Stefan Schulz. Folgendes, bitte. Ja, da is 555 Nase. Ja, und immer wichtig mit dem Österreicher Dialekt. Ich schreib ihm ja eh schon fünf. Herr Perakles, welcome to the squad. Ah, das war eine gute Tröte, Alter. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Perakles. Merci für die Mitgliedschaft. So. Wo kommt das her? Jetzt, wenn jemand Mitglied wird, wie zum Beispiel der Perakles grad, dann nimm ich das Telefon und wähl 555 Nase. Dann geht dort der Vollbier-Squad-Vorstand dran. Ja, hier zu sehen im Bild, bitte, danke. Und dann sag ich ihm, schreib ihm fünf. Dann sagt er, ich schreib ihm ja eh schon fünf. Sag ich, passt. Am Perakles. Bis das Boot Feuer. Hauen Sie rein, habe. So. Und da kommt das Meme her. Und wo kommt 555 Nase ursprünglich her? Daher. Wieso gibt denn der Birger an jeden meine Nummer? Hab ich lachen müssen. Hab ich lachen müssen. Wer war das? Der Simoniki, Mr. Simoniki 93. Very, very well done. Ja, das ist der Arthur Spooner und King of Queens war einfach zu meiner Jugendzeit, so wie, weiß ich nicht, wie alt war ich da? Das war vor 20 Jahren, keine Ahnung. So Anfang, Mitte der 2000er, wahrscheinlich so Ende der 90er, Anfang bis Mitte der 2000er. Eine der lustigsten Serien, die was es halt einfach gegeben hat. Heut nimmer ganz so, aber der Arthur Spooner. Arthur, dein Toast verbrennt. Das weiß ich selbst! Ah, ich liebe ihn. Mit dem Arthur Spooner Kopf zum Schraum eidran. Arthur Spooner, bester Mann, Alter. Wer ist jetzt wieder? Du bist der MC1 Pitbullix. Mitgliedschaft auch noch hinten nach, oder was? Welcome to the. Oh, jetzt hätt ich fast meinen Monitor zusammendroschen. Egal, er kauft uns acht neue! Späßle, Hashtag geiler Wichser, ab in den Chat. So, jetzt muss ich da wieder herrichten. Damit da alles passt, passt. Mr. Pullix, welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Mr. Pullix. So, jetzt wissen wir mal die Leute auf alle Fälle, wo der Scheiß herkommt. Jetzt müssen wir das da einmal wieder weg tun. Ja, wir entfernen die Pins. Ja, ich tu das unter der Woche dann ein bisschen anpinnen, wenn ein paar dabei sind, die mir besonders gut gefallen. Damit ich euch die da am Anfang zeigen kann. Haut auch ganz gut hin, wenn ich die Hälfte nicht vergiss. Dann haben wir hier noch Tanzender Wolf, hat mir auch ganz gut gefallen. Ah, Mimi gleich posten, auf Mimi Montag warten. Das ist der Inbegriff eines Memes. I love it. Very nice, very nice. Ja, das müsst ihr selber entscheiden. Ob ihr es gleich postet, mitten unter der Woche oder am Mimi Montag. Die Wahrscheinlichkeit, dass es am Mimi Montag einfach untergeht, ist einfach Massivst ho, Alter. Das is massivst ho, Alter. Tanzender Wolf! Merci dir. Bitte einmal den Pin entfernen. Dann hammer noch einen. Da hat unser Mimi Queenie, wo ist Mimi Queenie? Ich hab die schon gelesen. Lavo, wo ist Mimi Queenie? Die hat auch ein gutes gemacht, das hab ich aber leider vergessen anzupinnen. Nachdem natürlich der Dr. Schulz gewungen hat. Herr Tobias! Herr Händler, habe die Ehre im Squad, merci dir. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft, Alter. So, jetzt is er ruhig. Hat dann also diesen Sandsturm mit dem Doge drin. Nachdem der Dr. Schulz mit 555 Nase gewungen hat, es war ja klar, dass dann 100 Millionen sehende Mimis kommen. Das war ja auch klar, oder? Ja? Das war sowieso klar, keine Ahnung. Herr 555 Nase, das ist aber ein bissel falsch rum, muss man auch dazu sagen, das fällt mir jetzt gerade so auf, das ist auch vom Simon Niki 93. Herr 555 Nase, ich bin ja nicht der Vorstand, also ich bin ja nicht der Vorstand, den ruf ja ich an. Herr 555 Nase! Und der Arthur, hörst, wir haben dieselbe Nummer, geht gar nicht. Oder ist das, was durchs Telefon kommt? Ja, also so ganz drunter, so ganz durchgestiegen bin ich noch nicht. Aber ist nicht schlecht, hat mir mal anpinnen können. Hat mir gut gefallen. Herr Simoniki, merci dir. Mister Skydroid Speedy, merci für den Drilling, Herr Kobelbauer, merci für den Drilling. Jetzt is a Ruhe. So, wo fangen wir jetzt eigentlich an zum Mimis anschauen? Ich weiß überhaupt nicht, wo wir anfangen sollen. Von wann ist das da? Von 20:01 Uhr. Das hört sich gut an. Das ist der Gors, fangen wir mitten beim Gors Master an. Da ist ein Hund, der grinst schön, den mag ich. Geht jedes Mal ans Telefon. Schreibt immer einen extra. Ja, der erste ist schon wieder gut. Ist schon wieder gut, der erste. Ist schon wieder gut, Mister Gorsmaster. Ja, gibt sofort den mindestens Epic. Ist schon wieder gut. Aber weißt du, was wir langsam anfangen müssen? Es ist wirklich, es eskaliert mir ein bissel stark mit Mimis, die nur von mir handeln oder halt über unsere Community. Das ist super cool, das ist super awesome. Natürlich, aber es ist halt so krass eingeschränkt schon wieder. Es könnten auch mal ein paar einfache allgemeine Mimis kommen. Ja, es müssen nicht nur selber gemachte sein. Es können auch einfach die mit unserer Community und mit mir nichts zu tun haben, können es auch sein. Und die können auch super awesome sein. Outlaw, wo schreibt, Leute, ich hab meine vor 8 Jahren, I go cry now. Ja, dann werden wir's suchen müssen. Das hilft ja sowieso nichts. Mimi Queenie, das hilft nichts. Pass auf. Wie heißt denn du da erinnert? Wie heißt denn du im Discord? Mimi Queenie. Hast du da nicht auch Lavo? Scheiße, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Lavo, ich weiß nicht. Wo müssen wir hinscrollen? Ich weiß es nicht. Immer nur Lavo. Ja, wenn ich Lavo einschreib, dann find ich nichts. Warum find ich da nichts? Lavo. Und da find ich einfach nichts. Enter. Find ich nichts. Warum find ich da nichts? Ja, weil's keinen Text nicht gibt. Verdammte Scheiße, das ist aber nicht so gut. Lavo Unterstrich. Sag ich jetzt lieber nicht, weil sonst kriegst du wahrscheinlich 38.000 Freundesanfragen und wer will das schon? Ich find nichts. Ich weiß nicht, warum man nichts findet. Ich weiß nicht, warum man nichts findet. Da scrollen wir einfach noch mal ein bissel auf. Da scrollen wir noch ein bissel weiter auf. Oh, wir haben ja übrigens mittlerweile einen Boomer-Stempel. Ja? Boomer-Stempel! Vom fast niemand. Ich weiß doch gar nicht, wen ich als Erstes besuchen soll, wenn das alles vorbei ist. Weight Watchers oder die Anonymen Alkoholiker? Boomer-Stempel! So, wo ist Lavo? Jetzt mal die Lavo her! Fix letten, da war ein Lavo, ich hab's schon gesehen, da war eine zweite Lavo, die hauen wir durch, hey. Muss sein. Mimi Queenie hilft nicht. Ist nicht so gaudi, Mimi Queenie. Da ist außerdem ein Haufen Scheiß, der ziemlich gut ist. Was haben wir da? Birger, ich brauch Moon. Ich im Bett. Boba Erdnussflips als Moon nehmen kann. Versteh ich nicht. Versteh ich auch nicht. Wo ist Lavo? Wo ist die Lavo? Ich will die Lavo! Wo ist die Lavo? Da ist der Pupsi. Birger baut in Sims sei Hütten noch. Alle fanatischen Oberfans. Ja, fanatische Oberfans oder absolute Internet-Weirdos, die sowas tun. Who knows? Da ist ein Lavo! Au, jetzt sag, jetzt pass auf. Was, wenn du am Sprengi dein Mimi schickst und das zurückkommt? Wenn dir die Lavo ihr Mimi zeigen möcht, wenn's dann doch nur um Memes geht. How dare you! Talking like that to your Mimi Queenie! Da hast du jetzt ein bissel selber in die eigene Haxen geschossen, weil 280 bist du noch nicht, glaub ich. Sehr schön! Hat von mir aber eh schon den Ultra Legendary Stempel gekriegt. Sogar der Chuck Norris findt en Birger sei Mimi Montag geil. Ja, aber der Chuck Norris findt alles geil. Da is das, was ich gemeint hab. 5 in 5 Nase-Mimis. Birgers Mimi Discord. Das beschreibt's in a fucking nutshell. So, was hammer noch? Eins hammer noch. When you hide the pain, Birger. When you try to smile and they call it sad Birger. Oh. Aber es war mehr Hide the Pain Birger. Also Hide the Pain Birger passt besser als Sad Birger. Weil so sad bin ich ja net. Ich versuch jetzt zum Verstecken, wie beschissen das alles is. So, obbiscrollen. Ich weiß net, wo mer hinscrollen, aber irgendwo scrollen mer jetzt einfach mal obbi so. Das is wie Lotto spielen, Alter. So, da hammer stehen geblieben. So, der Ghostmaster schon wieder, schon wieder, ne? Wenn der Birger eins von deine 35.000 Mimis reviewt. Das ist übrigens ein super awesome Meme-Format mit dem DiCaprio. Wunderschön. Lassen Sie 1000 tolle Sachen mal. 1000 tolle. Kriegt blau. Kriegt blau. Nein, wir müssen mal niedrig anfangen heut. Wir müssen mal niedrig anfangen heut. Wir müssen mal strenger werden. Was hammer da? Boomer-Mimis. Boomer und Mimis. What the hell is this? Die Grundaussage ist toll. Das Mimi ist so mittelmäßig. Kriegt auch maximal blau. Da müssen wir aber am Ghostmaster wieder doch Epic geben. Ja, irgendwas zwischen Epic und blau. Okay? Einigen wir uns auf irgendwas zwischen Epic und blau. Was anderes möcht ich net hören. Jetzt muss ich mal trinken, weil ich jetzt schon wieder heiser bin. Weißt du, was das Problem am Mimi Montag ist? Dass ich 2 Tage lang so heiser bin, dass am Mittwoch, wenn wir nochmal streamen, noch viel schlimmer wird und ich bis Freitag auf die Nacht nicht gescheit schmatzen kann. Ist schlecht. Das ist schlecht. Das ist vor allem schlecht für sämtliche Videoproduktionen, die ich irgendwann einmal machen möchte, und sämtliche neue Liederproduktionen, die ich gern irgendwann einmal machen möchte. Ich kann nicht, geht ja so nicht. Wie soll man das machen? Ich weiß, ich muss jetzt mal was trinken. Corby, was ist denn das wieder? Was? Kleine und Scharfe. Große und Unscharfe. That's what she said. Den versteh ich net. Kann man da mit, dafür ist dünn drauf an? Ich versteh net. Ich versteh's net. Versteh net. Versteh net ganz. Corby, geht besser. Was hammer da? Wenn du einen auf Usain Bolt machst und dann nehmen sie Sepp im Rückspiegel, siehst du. Das ist doch der Typ. Also ich kenn die Meme-Vorlage natürlich. Also das ist der Typ, der so geil an so Chicken Wings. Richtig, also guter Dude. Herr Frick, hören Sie jetzt bitte schön auf, mit die Zähne umeinander zu schmeißen, als wären Sie umsonst alle. Da ist Stream schauen, dabei Bumshof spielen, Bros. Du spielst net allein Bumshof, Alter. Das ist gelungen, Alter. Wer das tut, der hat einfach ganz andere Probleme. Tu mir dein Geld her, weil dann kannst du's net versaufen. Merci dir. Mister Sky, durch irgendwas, merci dir für deine 3,50. Was rettet die, rettet die, morgen haben wir Schädelweh. Wieso denn? Morgen ist Dienstag, Alter. Du kannst jetzt nicht einfach, was ist, was ist. Weiter geht's. Wenn ich etwas unkommentiert lass, dann bin ich mir unschlüssig, wie gut das ist. Oder wie schlecht das ist. Bin ich mir nicht sicher. Oh, der Genesis, Genesis 2606. Chat, Alter, Birger, spiel Landi. Birger, na, Chat. Auf den Punkt, Alter. Auf den Punkt. Epic. Epic! Va bene! Lüdenkresse. Ich bin Basilikum. Ich weiß net, ob ich da einen Boomer-Stempel schon drauf dreschen muss. Ich glaub noch net. Ich glaub noch net. Aber fast. Mozart, das geht besser. Das geht besser. Der Tjörfen. Wenn du den Streamer-Mode in Cyberpunk net anmachst und um 20 Uhr Depp von Dosen auf YouTube zeigst. Noch lustiger wär's gewesen, wenn's wirklich passiert wär. Aber danke an Cyberpunk, danke für den Streamer-Modus, der war wichtig, weil sonst wär da alle zwei. Du Volldepp! Hör halt auf jetzt! Kruzifix! Merci dir. Oh, jetzt hör auf, ernsthaft. Stop it now. Get some fucking help. Herr Mozart, Lügenkresse. Was, der Anal-Intruder? Type Effect zerpimmelt dein Leben bis zur Unendlichkeit und noch viel weiter. Wo war, also Michi, ich weiß nicht, wo war denn der irgendwo der Anal-Intruder? Ich weiß nicht mehr, wo der vorgekommen ist. Den haben wir irgendwann mal gehabt. Der ist mir, Der is mir zu stumpf, Alter. Das Meme im Allgemeinen, net der Analintruder. Wichtige Information. Surfen! Der Mimi Squad. Stream mit Cyberpunk. Mimi, ja! Ich liebe es. Ich liebe es. Ich liebe es instant. Es ist super. Ich liebe es, Herr Tjörfen, das ist ein unfassbar gutes Mimi. Der Mimi Squad ist quasi Troja. Das trojanische Pferd war der Stream vor 2 Wochen mit Cyberpunk, wo innen drin das Meme-Review steht. Absolut göttlich, Alter. Anpennen! Molto, molto, molto leggendare, va bene, mucho. Anwärter für den Mimi-Kini, Mister Tjörfen, fucking good job. Einmal festhackern, bitte! Das ist wirklich gut. Weil, weißt du, das ist wirklich, da hast du wirklich was denkt und das, super awesome. So, es trischt mich jetzt net so vom Hocker wie die 555 Nase vom Locher her, aber der Gedanke hinter dem Ding, also es ist lustig, net falsch verstehen. Mich reißt's net Vollgas, aber der Gedanke dahinter, der Inbegriff eines Memes. I fucking love it! Kini, bis jetzt. Mister Tjörfen? We will see. Er hat gleich noch eins nachgekrotzt. Das dät ma normalerweise net, aber ist jetzt in dem Fall kurz 5 vor 8 net so schlimm. Birger streamt. Birger zockt Doom. Birger macht wieder Mimi-Review. Sei net schlecht, sei net schlecht. Is net schlecht. Aber da toppst di selber nimmer. So schnell zumindest net. Mister Tausendbier! Kleinwüchsiger Bodyguard. Sich Sicherheitshalber. Oh. Das is Meme, hat nix, is kein Boomer-Dasein, null, nada, niente, passt. Gefällt mir gut. Es ist, ja genau, Flachwitz. Ja? Der Super Richie schreibt, der ist aus einem Flachwitz. Das ist ein Flachwitz, das ist richtig. Das ist aber in Ordnung. Das ist in Ordnung, hat mich zum Lachen gebracht. Ist epic. Ist auf alle Fälle epic, weil der sicherheitshalber ist ein guter. Der ist ein guter. Er ist ein guter. Er ist nicht epic, legendary, molto va bene, aber er ist epic. Epic va bene. Was haben wir da jetzt wieder? Herr Gerwin, merci für den Fünfer. Grüße aus dem LKW, ich lebe noch und ständig am Arbeiten. Da machen Sie was falsch, Herr Gerwin. Wir waren dann vorher da, da ist ja noch jemand mit dem LKW unterwegs. Der hat vor dem Stream geschrieben, er kann nimmer, weil er Karten irgendwie schon ausgesteckt hat und jetzt steht er halt da an der Autobahn und muss um 3:30 wieder auf, irgendwie so, keine Ahnung. Ich weiß zwar nicht, wie ich drauf komme, dass das ein LKW-Fahrer ist, aber ist ja wurscht. Ich weiß nicht, ob ihr beide LKW-Fahrer seid. Ich bin mir nicht ganz sicher. Aber vielleicht soll ihr jetzt hier mal connecten und einfach miteinander fahren. Dann spart's euch einen Truck. Weiß nicht. Mind blown, Alter. Merci für den Fünfer. Yogi, merci für den Euro. Bussi aufs Nussi. So, weiter geht's. Wenn's di immer auf Mimi-Review gefreist. Das ist so nett. Das ist so nett. Das ist so nett. Ha? Wenn's di immer auf Mimi-Review gefreist. Es ist zwar noch nicht oft passiert, Alter. Also die Mimi-Review, das ist das zweite Mal heute oder das zweieinhalbte Mal heute. Aber ist egal. Das ist so lieb. Das ist so lieb, Herr Austria Agrar. Das kriegt mindestens, das kriegt auf alle Fälle, das kriegt der Original va bene. Ja? Als neutrale va bene, das ist in Ordnung. Das ist wirklich ein gutes Meme. Schön. Schön, da geht mir das Herz auf. Schön. Der Korbi schon wieder. Leute, übrigens, wenn's ihr mir inflationär eierne Memes da einerrotzt, dann geht's einmal schwer davon aus, dass egal, also nach dem fünften spätestens, egal ist, wie gut das ist, ich werd's einfach zerstören. Das ist eine wichtige, wichtige Ansage. Wenn der Lehrer meint, du passt auf und du im Unterricht Memes machst. Der Unterricht daheim vor der Webcam, Alter. Is aber in Ordnung. Is in Ordnung, is in Ordnung. Da is sich was denkt worn, selber gmacht worn, kriegt er Grenzbarbene. Grenzbarbene is in Ordnung. Herr Mach! Weißt, wer passen da, oder? Anlaufstock Gleitgel. Ja, das. Ja, warum net, Alter? Krieg ich für sowas en Strike? Ja, das sin Viecher, was kann ich dafür, Alter? Eini ins Arschloch, Alter. Schleich di, du Arschloch. Ah, ich liebe euch Österreicher so sehr. Ja, auf alle Fälle Minimum Epic. Mister Herr Mach, Minimum Epic. Merci dir. Super awesome. Oh, Herr Tjörfen schon wieder. Herr Tjörfen, mir kenne ja net verspellen. Mit dem, dass jetzt da jetzt zweite Beutel von dir is. Dann war's es gleich wieder mit Mimikini. Du weißt, ein Mimikini zaubert ein perfektes Meme. Eins. Und den Rest löscht er dann, währenddessen ich noch net runnergescrollt hab. Verstehen Sie? Wenn du nach 10 Monaten das erste Mal wieder Doom spielst. Verdammt, das ist aber gar nicht schlecht. Es ist gar War so schlimm? War so schlimm letzten? Der eine im Popo. Eh wie eine im Popo! Da passt es. Da, fragwürdig. Ist es irgendwie fragwürdig, wenn so viele Sprüche aus der Vergangenheit auf dieses Bild zutreffen? Das ist irgendwie schon fragwürdig, glaub ich. Stimmt, dann ist so eine Doku über Elefanten, schreibt der Herr Spieler. Liebes YouTube-Team und lieber FBI-Agent, der meine fragwürdigen Wichsvorlagen mitschauen muss. This is an elephant documentation about elephants and inside the bum. Bum bum. Dankeschön. Bam bam Mann. Dankeschön. Was haben wir da? Die Katze ist so geil. Meme-Format kenne ich natürlich auch. Ich, Mama! Herr Schneeball sagt, er will meine Seele haben. Oh, der ist ganz schlecht ins Deutsche übersetzt, Leute. Hast wahrscheinlich aber nicht selber gemacht. Mama, unsere Katze, mach dich nicht lächerlich. Herr Schneeball? Is ein gutes Meme, aber ihr dürft sie gerne auf Englisch posten. Ich hab gar nichts gegen englische Memes. Wenn's ist, dann übersetze ich das auch, soweit es mir irgendwie möglich ist. Aber das liest sich Englisch einfach 100-mal geiler. Grad das Meme. 100-mal geiler. Ist nicht schlecht, Herr Tausendbier. Kriegst du mal mindestens einen blauen Babene. Babene. Oh, Herr Tjörfen, ich hab das noch gar nicht bewertet. Ja, Herr Tjörfen, du kriegst keine Bewertungen, du bist der Amtierende, du stößt grad den Herrn Schulz bis jetzt noch vom Mimikini-Thron an diesem heutigen Abend. Aber nicht zu früh freuen, ja, letztes Mal haben wir den Herausforderer, glaub ich, eineinhalb Stunden lang ist er festgestanden und die letzten 5 Minuten hat ihn dann der 555 Nase vom Thron runnergedroschen. Ja, kann alles passieren. Kann gut oder schlecht sein, dass du zu früh dran bist. Zum Stream. Aldi schickt: Florian hier, Florian da, Florian everywhere. Oh, da hast du aber schnell geredet. Das ist doch von grad erst. Herr Aldi? Not bad. Kriegt der Epic. Ja, das ist eine very, very, very fast reaction. Um 7 nach 8 schon ein Meme rauszuhauen, das zum aktuellen Stream passt. Fragwürdig. Fragwürdig, Alter. Fragwürdig. Ja, aber gut, also im positiven Sinn fragwürdig. Herr Austria Agrar! Gaming Streams, Mimi Review. Ja, it's a simple, I'm a simple man. I see a simple Mimi. I press simple Epic. Hat man das jetzt gesehen, wie ich da drauf gedrückt hab? Ich glaub schon, ja. Der Drunk Bavarian. Wenn dein Doktor und deine ganze Familie sagt, dass du mehr trinken sollst, aber nach 13 halbe schimpfen. Mehr trinken ist mehr trinken! Ist das nicht vom Vollgerät gestohlen? Oder von bayerische Trinksprüch? Das hab ich schon mal gesehen. Das hab ich schon einmal, also was heißt gestohlen? Ein Meme ist nie gestohlen. Ja, im Prinzip, also wenn mir da mal das Wort gestohlen ausrutscht, das ist ja die Grundessenz von Memes. Was? Vollgerät steht? Da steht tatsächlich Vollgerät. Herr Vollgerät! Also ich weiß nicht, das kann ich jetzt nicht sagen. Herr Vollgerät, wenn's schon einen Namen draufschreiben, Dann das nächste Mal am besten in der Hintergrundfarb. Am besten. Am besten so wenig Kontrast wie möglich, damit en ja koaner sieht. Vor allem, hauptsächlich schau ich die Memes dann final da hinten auf em zweiten Monitor, da han se ein bissl kleiner, da seh ich das fast gar net. Ich weiß es net, Herr Vollgerät, da müssen wir halt einmal den Namen gscheit aufschreiben. Zefix, leck mich. Aber wenigstens bin ich mir relativ sicher gewesen, dass ich's schon mal gesehen hab. Darum maximal, ja, es wird ja schon vorgevotet, ja. Da han offensichtlich ein paar von euch han da dabei. Wer ist das? Der Herbert und der Bibloff haben mit Rhabarberbäne reagiert. Da reagier ich mit, weil blau passt. Es ist kein schlechtes Meme, es ist aber kein unfassbar gutes. Ha? Blaues Meme, nice. Wer reagiert da noch so drauf? Der Bibloff, zwei weitere Personen. Wir können das anschauen. Was ist denn das? Kann man da nicht? Kann ich nicht nachschauen. Irgendwie ist das gegangen, ich weiß nicht wie, ist jetzt auch unwichtig. Michi! He-Man! Mathemann! Biermann! Der brutalste Suffkopf des Universums. Oh, leck. Oh, leck. Ah, das ist wirklich ein aus dem tiefsten Fan-Dasein der Welt. Wer weiß, wo das her ist? Das ist ein Insider auf uns, oder beziehungsweise auf mich oder meine Minimos. Was? Auf meine Videos bezogen. Wer weiß, wo das her ist? Währenddessen trink ich Runden und dampfe da mir eine ins Viech. Herr Nixko 94. Jackpot. Das wissen net vee, das wissen, glaub ich, net vee, weil das Video ist genau aus einem Monat, ich glaub, einem Monat oder so. Oder ist in derselben Woch gemacht worden, hab ich mit einem Kumpel zusammen gemacht übrigens bei Baron Zap 4. Mit dem He-Man, beziehungsweise der Bierman, der brutalste Suffkopf des Universums. Wo mein YouTube-Kanal damals 2018, Anfang des Jahres, Mitte des Jahres angefangen hat zum Explodieren mit dem ersten beziehungsweise zweiten How-to-Leberkas. Und das war kurz vorher und das Video hat keiner mehr mitgekriegt. Also haben, Hochnäsigkeit Level 9000, Alter. Birger, du arroganter Hurensohn. Unfassbar. Uhrensohn, Kinder. Birger ist ein arroganter Uhrensohn. Das haben auch vier, weiß ich nicht, wie viel Views hat denn das? Ich weiß, das hab ich nie wieder angeschaut. Weiß ich nicht. 40.000 oder so? 40 oder 50? Und es war halt zu denen Zeiten natürlich extremst vee. Mindblowing vee. Und jetzt halt ist immer noch vee, ja, brauchen wir nicht diskutieren. Aber jetzt mindblowing ist ab 100.000, sagen wir's so. Herr Frick! Dein Comic. Oh, ganz wichtige Ansage, Alter. Mein Comic? Bist du bsuffe? Die Befürchtung haben ich und der Chris von Anfang an gehabt, beziehungsweise eigentlich mehr ich als er, dass Leute wirklich meinen, dass der Trachtman mein Comic ist. Ich bin nur der Übersetzer von diesem Comic, ja? Vom Trachtman, der Zeichner und der Ersteller und der Geschichtenschreiber und was weiß ich, was alles. Das ist der Chris, der Kläuber Chris von Plem Plem Productions. Ein sehr guter Freund, ja, mein verschollener Bruder, das haben wir vor 3 Jahren schon festgestellt. Ganz wichtig, der ist nicht von mir. Er macht bloß die Heftel ganz normal und dann gibt's eine boarische Version davon, die übersetz ich ins Boarische. Ha, also ich bin ein kleiner Teil davon, bin ich immer noch nach wie vor sehr stolz drauf, weil das wirklich eine coole Sache ist, was er da macht. Wen das interessiert, ist ein boarischer Superheld, trinkt eine halbe und dann kriegt er, je nachdem, was er trinkt, eine Superkraft und vermöbelt dann zum Beispiel einen Saupreis, was ein riesengroß, fettes Fuck ist, was ich ziemlich gut gefunden hab. Dusty Games, was ist da los? Habe die Ehre, bin einmal wieder da, ist der Keckerle Wichser, merci für den Zehner. Herr Frick, mein Comic, da haben wir grad drüber geredet. Yogi, merci für den Euro. So, jetzt ist Ruhe. Auf alle Fälle ist das aus Barbarian Zap 4. Kriegt aber, weiß, ja, kriegt blau, weil's massiv tief in der Oldschool-Scheiße gegraben hast. Wobei ich aber selber sagen muss, Barbarian Zap 4 ist gar nicht so schlecht eigentlich. Das könnten wir uns eigentlich mal anschauen. Sollen wir uns das mal anschauen? Das hab ich selber schon seitdem nimmer gesehen, glaub ich. Keine Ahnung. Ab in den Chat, dann sehen wir schon. Ich weiß, das ist wieder so, als tät ich mir selber empfehlen, wenn ich mir meine eigenen Videos so schau. Aber das ist halt einfach 4 Jahre alt, das Ding. Und keine Ahnung. Was haben wir da? Sun. Hide the Pain, Birger. Ja, das ist ein bisschen einfallslos. Das ist ein bisschen einfallslos, aber damit's das Meme einmal gibt. Einmal. Ja? Epic. Was? Mir fallt nix mehr ei. Was, la, wo, dir fallt nix mehr ei? Uh, da bröckelt er dahin, der Mimi Queenie Titel. Da schreiben, ja, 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 Botzi, ja, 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 Chambliss, ja, natürlich, anschauen, schauen wir, ja, bitte Montag anschauen, schau's an. Ja, gut. Dann, Alter, der Chat eskaliert dermaßen, dass ich mich gar nimmer auskenn. Was is eigentlich los mit euch? Leute, was is eigentlich los? Warte, da muss ich kurz zu jetzt. Pass auf, Bavarian Sepp 4. Ja, da wird wahrscheinlich mein eigenes Video wieder claimed, weil ich meine eigene gecopyright-strikte Videos von mir selber anschaue, aber es ist egal. Schauen wir's uns an. Da is da 3 Minuten 15. Ich hab's ernsthaft, ich hab's auch schon seit Ewigkeiten nimmer gesehen. Seit Ewigkeiten nimmer. Es ist gekommen am 17.05.2017. Wann hat das alles so angefangen? 2017 oder 18? Von wann is denn How to Leberkas, Alter? Von wann is How to Leberkas, Alter? Bin jetzt total besoffen, ich kenn mich gar nimmer aus. Da trötet mich gleich die Scheiße an. How to Leberkas am 10.05.2017. Und am 17.05.2017, noch nach How to Leberkas, haben wir uns, das ist ganz komisch, Alter. Das schauen wir uns jetzt einfach schnell an. Jetzt pass auf. Aus der Kategorie ausgegraben, es hat in Anführungsstrichen nur 48.000 Aufrufe und ist in der Zeit gekommen, wo der Kanal das Explodieren angefangen hat. Sprich, das werden nicht viele gesehen haben, das tun wir jetzt einfach einmal rein, keine Ahnung, weil's eh wurscht ist und ich hab's auch schon seit Ewigkeiten nimmer gesehen. Hab ich miteinander mit einem Kumpel gemacht, hört man aber dann, weil eine andere Stimme dabei ist. Los geht's. Servus, ich bin der Gierkelschoß, Prinz von Horlfing und Verteidiger der Geheimnisse vom Hofbräuhaus. Das ist mein Dreirad. Bergab geht's brutal. Wunderbare Geheimkräfte haben sie mir offenbart. Weißt, wenn's so lang her ist, dass du dich nimmer dran erinnerst und über deinen eigenen Idiotendreck lachen musst, ja, bergab geht's brutal, Alter. Als ich mein Weißbierglasl in die Händ genommen hab und hab gesagt: Bei der Macht vom Hofbräuhaus! Ich hab en Seier! Und mein Dreirad wird zu einer sauberen Zünder. Und jetzt bin ich der Biermann, der brutalste Suffkopf im Universum. Und jetzt bin ich der Biermann, der brutalste Suffkopf im Universum. Und da kommt's halt her. Mann, ich war heut beim Endres in der Früh und hab mir gedacht, ich muss mal so einen Kasten Ettinger mit, von dem soll ich schmatzen. Wer sei sauft und am längern ohne Herscht beim Maul hält, der darf heut auf die Nacht Krusten vom Schwein allein fressen. So, dann schauen wir mal, wer der Kaputter ist da herin. So, wie schaut's aus? Merkt schon jemand was? Gut, fehlt ihm nix, gut. Oder war der Zauberei total umsonst? Also ich kenn nix. Cremig, flauschig. Also ich weiß nicht, ob das Schwein nicht schon. Schau, das cremig und flauschig hat's damals schon gegeben. Gesehen habt, das ist marmerig, aber die Krusten, Alter, die leicht so richtig geil golden, so wie Seiße, so richtig, aber das. Oh, da schau her, der Fetziges raus. Das heißt, es bleibt mehr Schwein als Vieh. Oh! Schmetterling im Bauch, eh. Also mir geht's eigentlich super. Ja, das war's. Am Kanter sein Kotzen ist so gut. Ich meine, ganz ehrlich, wo der dabei war, Special Greets an Kani. Ich weiß, werde nie vergessen, wie er da gesessen ist und ja, wenn er das Mikrofon einfach vor die Nase gehalten hat, das alte Mikrofon, da haben wir das noch lange nicht gehabt. Sehr klar. Und dann hab ich gesagt, so, Alter, ja, mach einfach einen Cut. Ich mein, der hat auch ein Feeling dafür, das hört man auch, finde ich, außer beim Schmatzen und so. Und hat dann das Ding, und ich war fast gestorben. Ich bin daneben gehockt und bin abgebrochen, wie er da hockt, so. Ja, hat er gut gemacht, der Herr Kanter. Herr Frick, merci für den Zwickel 29 und Lohe. Passt. So, weiter geht's. Quasi, dass ich gewonnen hab und darf die ganze Kruste allein. Alter, deine Mama ist so fett. Die sitzt im Kino neben jedem. Gestern war ich auf der Elterntaufe und irgendwie ein bissel drin. Bin mir aber nicht ganz sicher, wo. Aber wie dann mein dreckige Arche viergeblitzt hat, hab ich gewusst, dass ich mindestens 5 Minuten ins falsche Loch eingewürstelt hab. Oh Gott, nein, Alter! Ja, leck, wie ich mich nicht mehr dran erinnern kann. Was zur Hölle? Warum? Warum krieg ich für sowas keinen Strike? Ich versteh's nicht. Ich versteh's nicht, weil ich's nicht versteh. Vor allem, ich red, das musst du 100 Mal anschauen. Da versteht kein Mensch, was ich da genau sag. Ich gewusst, dass ich mindestens 5 Minuten ins falsche Loch eingewürstelt hab. Oh Gott, nein, Alter! Und der Alter, wieder. Oh Gott, nein, Alter! Abber wie dann mei dreckige Arche viererblitzt hat, hab ich gewusst, dass ich mindestens 5 Minuten ins falsche Loch eingewurschtelt hab. Oh Gott, nein, Alter! Bitte, zackig, Holz und Zank. Dei Mama is wie a Edding, fett, schwarz und stinkt nach Alkohol. Okay, das hat keiner gehört. Und weiter. Ja, die stinkt sogar auf Fotos. Die stinkt sogar auf Fotos. Und dei Mama is so asozial, die stinkt sogar auf Fotos. Hast du im Bumshof schon mal glattelt? Das haut überhaupt nicht. Servus. Wie gut sind die Rick and Morty Dinger? Wieso hab ich das einfach vergessen? Wieso hab ich das einfach vergessen? Hast du im Bumshof schon mal einen glattelt? Das haut überhaupt nicht. Grüß Gott, einen schönen Abend wünsche ich. Folgende Eilmeldung hat uns gerade erreicht. Das Derby zwischen der Spielvereinigung Hankofer gegen TSV Bong am Sonntag ist abgesagt. Grund für die kurzfristige Entscheidung ist der Libero, der gestern Nacht der Fahnerbei ins 16er geschissen hat. Oh Gott, ich mag nicht sterben! Die Aufräumarbeiten der Freiwilligen Feuerwehr sind in vollem Gange, kann aber alles noch eine Zeitl dauern, weil der Hauptbrandmeister ebenfalls noch einen Sech ans Sure hat, dass er das A-Rohr beim Umtweten-Spritzen verschmissen hat. Ah, nicht das A-Rohr! Also, ich weiß überhaupt nicht, was da ist. Kann ich nix dafür. Wenn mir dei alte, oareidige Putzkache, aber herhalt. Mann, ey, du musst was holen. Da brauchen wir mehr. Alter, wir brauchen mehr. Alter, wir brauchen mehr. Alter, was kann ich dafür, wenn mir dei alte, ich kann sagen, ja, oareidige Putzkache herhalt. Wie, was hab ich mir da gedacht? Warum haben das nicht mehr Leute gesehen, dass ich weitergemacht hab? Hallo? Hallo? Warum hat das? Also, I'm serious. Das tu ich extrem selten. Das hab ich, glaub ich, noch nie da. Das ist das Beste, was ich jemals gemacht hab. Meine Damen und Herren, ich präsentiere Ihnen das Lustigste, was ich jemals fabriziert hab. Ist das Synchronisierung, Alter. Versteh ich nicht. Versteh ich nicht, warum das nicht mehr Leute gesehen haben. Sag ich dir, wie es ist. Das war so was, so wie ich das jetzt da seh. So wie ich das jetzt da seh, da ich predicten, das hat 100K aufwärts. Das geht so fucking viral, Alter, dass du nicht weißt, wo du hinschauen sollst. Warum nicht? Versteh ich nicht. Kann ich nicht verstehen. Kann ich nicht verstehen. Und das ist, glaub ich, in dieser Karriere, in den letzten 4 Jahren jetzt zweimal vorgekommen, da wo ich vorher sagen kann, so, das glaub ich ist gut. Das ist gut, Alter. Das kannt, weißt du, schon kannt. Muss nicht, ist eh klar, aber kannt. Ja, Kruzifix, Alter, bist du behindert. Schnell. Oh nein, bitte. Oh, heiliger Himmel. Ja, ich hätt Ketchup lieber kein Semmel gemacht. Wait, da hab ich ja so ein Faible gehabt für so Intros und Outros. Frag mich nicht warum, das hat irgendwie jeder, wenn ihm noch keiner zuschaut. Frag mich nicht warum. Aber die Rick and Morty Dinger. So, wenn ab heute irgendjemand anders, und es gibt zwei, drei, die sich in die Videos machen, mit fucking Rick and Morty daherkommen, dann wisst's ab jetzt, wo sie's gestohlen haben. Okay? Nochmal anschauen. Moment. Gestern war ich auf der Ilda drauf und irgendwie ein bissel drin. Bin mir aber nicht ganz sicher, wo. Aber wie dann mei dreckige Arche viererblitzt hat, hab ich gewusst, dass ich mindestens 5 Minuten ins falsche Loch eingewurschtelt hab. Oh Gott, nein, Alter! Ich bin ein Rasensprenger. Alter, die hab ich schon so lang nicht mehr gesehen. Ich liebe es. I fucking love it. Das ist das Beste, was mir jemals eingefallen ist. Wieso ist das nicht durch Decken gegangen, sondern der scheiß Leberkas? Dann hab ich 3 Jahre lang scheiß Leberkas-Videos machen müssen, anstatt das! Da hat man auch gesehen, am Schluss, Achtung, Achtung, ganz am Schluss, wo kommt die Aldi vierer? Da kommt die Aldi vierer, pass auf. Ketchup-Leberkas-Semmel gemacht. Da war der Ketchup-Leberkas-Semmel-Witz noch nicht ausgelutscht. War er noch nicht. Da war er noch nicht ausgelutscht. Da ist der sogar noch vorgekommen. Warum hat How to Leberkäs 1,2 Millionen Aufrufe all over Facebook et cetera und net das? Da hätt's keine behinderten scheiß Leberkäs-Videos geben, sondern das hier. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Bin ich selber ein bissel verwundert. Keine Ahnung. Weil das eine viral gegangen ist und das andere nicht. Kann ich nicht nachvollziehen. Wahrscheinlich ist der Humor einfach zu hart. Also, zu hart einfach für die dumpfe Masse. So, jetzt muss ich kurz was schauen. Schauen wir was. Wir haben eigentlich Mimi-Review. Ha? Ha? Der Mozart schreibt grenzwertig. Ich find den Humor auch noch nicht grenzwertig. Gut, das mit, damals hab ich mir noch nix gedacht. Warum ist denn da eigentlich der Greenscreen schon wieder hier? Egal. Damals hab ich mir noch nix gedacht mit dem Edding-Witz zum Beispiel. Ah, da wollt ich gezielt solche fragwürdigen Witze einhauen, weil die halt funktionieren und weil's halt so ist. Da war mir ein Strike scheißegal. Da hab ich nicht mehr gewusst, was ein Strike überhaupt macht und wie überhaupt ist. Aber gut. So. Das hab ich jetzt nicht kommen sehen. Oh ja, leck, hab ich das vergessen. Wir kommen, da siehst du mal, wenn du da, ich mein, da zwischen dem Video und heut liegen 250 Videos. Oder 100. Ja, 100 ernsthaft gemachte Videos. Kruzifix und Leberkäs, How-Tos und was weiß ich was alles. Das hab ich einfach vergessen. Irgendwann vergisst du auch, was du in den Videos gesagt hast. Was ich mir damals nie vorstellen hab können, weil ich da stundenlang an so einem Ding gesessen bin und dann hab ich's auswendig können, ist eh klar. Jetzt sitz ich da und denk mir so, das hab ich gar nicht mehr gewusst, dass es überhaupt gibt. Keine Ahnung. Herr Wutkowski, merci für den Euro. Bussi aufs Nussi. Dann wisst ihr jetzt eh, was zum tun ist. Barbarian Zap 4, tschick. Steuerung C, Steuerung V, ab in jede WhatsApp-Gruppe, das kennst, da möchte ich Ende der Woche 150.000 Views drauf haben. Ansonsten finde ich alle anderen Synchro-Videos fragwürdig. Servus, mach ein neues Rick and Morty. Schauen wir mal. Ich muss einmal schauen, was da für Copyright-Claims drauf sind, ob die Bildmaterial für Rick and Morty und so weiter und Sound vor allem. Schauen wir mal. Schauen wir mal, das hat schon massive potential. I see massive potential here. We will see. Ich mag halt jetzt einfach keinen Strike mehr riskieren, weil für was denn? Eigentlich ist es mir wurscht. Naja, schauen wir mal. Schauen wir mal. Leute, wir haben da ein Meme-Review. Wie geht's euch eigentlich? 95 Videos liegen dazwischen. 98 seit dem jetzigen ist es Weißbier. Herr Black Shadow. Da war ich mit 100, oder was hab ich gesagt? 100, 150. War ich mit 100 aber gar nicht so schlecht. Und das sind ehrlich gesagt auf 3, 4 Jahre eh nicht viel, um ganz ehrlich zu sein. Da wären, bin ich auch ganz ehrlich, da wären viel mehr gegangen, wenn ich kein so ein fauler Trottel war. Ganz ehrlich. Marie und Dino, merci für de Abo. Bussi aufs Nussi. Es ist ein bissel hart fragwürdig, wenn man seinen eigenen Scheiß so schaut. Aber er ist 4 Jahre alt, ja? Verzeihung. So, jetzt ist Ruhe. Wir haben bei Mimi Review. Wo haben wir stehen geblieben? Was? Lust auf eine Runde Bierpong? Ich? Ja, Bierpong ist gar nichts für mich. Ist schon mit Blau bewertet, kriegt maximal Blau. Ist in Ordnung. Ja? Ist rare bene, ist okay. Ist aber auch nicht Wahnsinn. Ja, es ist kein Wahnsinn, ist aber okay. Okay? Leute, chillt, hallo, kannst du mal bitte chillen mit fucking Donate? Vor allem du, Mister Pitbullix, was ist los mit dir? Kruzifix für den nächsten Kasten Gustl, was saufst denn du für einen Scheiß? Ich hab lang gesoffen. Jetzt nehme ich die ganzen Kenntnisse aus diesen Räuschen und belustig Leute im Internet. That's the way it is. This is how it works. Ha? 15 Jahre lang behindert saufen, den kompletten Blödschiss aufsaugen und dann ins Internet rotzen. Das ist meine Biografie. Merci für den 20er. 20er ist zu viel. Bussi aufs Nussi. Hier ist, spiel doch mal Resident Evil 7 in VR. Resident Evil 7 haben wir ohne VR schon gespielt. Findest du in meiner Playlist der Gaming Streams. Fast ganz hinten, weil es eins der allerersten Spiele war, wo das Ganze überhaupt angefangen hat. Geiler Stream, Birger, mach weiter so. Mister Lehrmeier, merci. Hellboy, merci für den Euro. Herr Butowski, merci für den Euro. So, jetzt ist Ruhe. Was haben wir da? Drunk Bavarian. Winnie Pooh. Wilhelm Scheiße. Warum smasht ihr da ein Epic drauf? Na, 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 na. Was ist das? Maximal grün, ja, ihr nehmt es mir eh schon ab. Ja, maximal grün. Ich glaube nicht einmal, ist nicht einmal selber gemacht. Ist nicht selber gemacht, glaube ich nicht. Glaube ich nicht. Ja? I don't believe. Was ist da? Ob die Verrückten schon online sind? Ich glaub, da guckt gerade einer. Ah, Mattel, es tut mir so leid, aber da muss der Boomer-Stempel drauf. Ah, da muss der Boomer-Stempel drauf. Da gibt's Welten bessere Memes wie die. Welten bessere. Die genau denselben Inhalt haben. Yogi, merci für dein Euro. Bussi aufs Nussi. Michi! Es ist Dienstag. Der Herr Bürgermeister gibt bekannt, dass am Mittwoch Bier gebraut wird und deshalb ab Dienstag nicht mehr in den Bach geschissen werden darf. Es ist Dienstag, meine Duden. Das, was eigentlich lustig sein soll, ist totaler Scheißdreck. Aber meine Duden. Der Inhalt, also auf das, was du eigentlich gezielt hast, nämlich, dass der Text da mit dem Bachscheißen und so, das ist Boomer, ja, aber meine Duden soll nämlich wahrscheinlich my dudes heißen. Das ist ziemlich dumm und gleichzeitig geil. Kriegt von mir irgendwas zwischen Epic und Blau. Kriegt beide. Epic und Blau. Der Austria-Agrar! Was bitte mehr Money? Hört's auf mit den Donations. This is my tactic. It just works. Kriegt Molto-Bene. Ah, ich wurde ertappt. Der Toxic Haze. Wenn der Birger der Mimi einfach überspringt. Kriegt Epic. Toxic Haze, da war aber a fest Scheißdreck dabei. Sei ehrlich, Hand aufs Herz, ich hab deine Memes schon gesehen. Tu dich nicht runter. Und da waren ungefähr 15. Und 14 davon waren kacke. Das war in Ordnung. Kriegt Epic. Drunk Bavarian. Deutsche Nutten. Germanische Prostituierte. Kartoffelspalten. Oh Gott! Dieses Meme-Format ist so gut und so dumm. Und immer 5 vor Boomer. Aber ich bin halt auch 5 vor Boomer, ich kann's auch nicht ändern, aber deutsche Nutten, germanische Prostituierte, Kartoffelspalten. Ah, der ist gut. Ja, der ist nicht Mimikini-würdig, weil er nicht selber gemacht ist. Der ist nicht selber gemacht. Jetzt setzen wir keinen Kass nicht. Er ist saulustig und kriegt natürlich ein Legendary Molto Bene. Das ist der Shit, den wir sehen wollen. Wunderschön. Oh Gott, was ist denn das, Alter? Alter, didn't read. Weg. Kreuzbot, dafür hast du noch einen Molto Bene gekriegt. Passt schon. Oh, Kreuzbot. Zerfixt, seit wann haben die Eidechsenviecher Kniescheiben? Alter, da hast du tief gegraben. Das war einer der ersten Streams. Herr Kreuzbot, das war einer der ersten ernstzunehmenden Gaming, das war der erste ernstzunehmende Gaming-Stream auf dem Kanal. Resident Evil 2 vor über 2 Jahren. Nein, nicht vor über 2 Jahren, vor fast 2 Jahren. Da hat das Ganze mit dem Streamen überhaupt angefangen und sich herauskristallisiert, for fuck's sake, wir können das richtig ernsthaft betreiben da. Und mal abgesehen, ganz mal so nebenbei, look where we are now. Crazy Shizzle. 1500 Leute da. Okay, well. Well, well, well. Weil sehr tief gegraben wurde, grün, besser wie grün. Ah, kriegt irgendwas zwischen grün und blau. Es ist nicht der Wahnsinn, es ist alt, es ist community-bezogen, kriegt grün und blau. Ah, Herr Kreuzbot, kriegen Sie grün und blau, das ist in Ordnung. Das ist in Ordnung, glaube ich, mehr ist nicht drin. Tut mir leid. Was Thema? Togo Talk English. English is the great and fun language. Not everyone always know how to German, so you can still make friendship with many of the people. Ist des Hurensohnsches Deutsch zu schlecht, gehören die Kniescheiben außer Gefecht. Was? zur Hölle? Drunk Bavarian, are you fucking drunk? Wer zur Hölle gibt denn da Legendary Molto Babene? Das werd dann schon ich entscheiden. Rechtsklick, alle Reaktionen entfernen! Und dann gibt's maximal Grün! Look at my horse, my horse is amazing. Give it a lick. It tastes just raisins. Aktivier Stream seit 69 Minuten. Was? Ruf die Glocke an. Ui. Was? Zebra after Defrag. Oh Gott, das muss der Katzo sei. Und es ist der Katzo. Es ist so vorhersehbar. Wenn jemand so ein Ding bringt, dann ist es der Katzo. Da werst di hart tun. Grün. Herr Katzo, es tut mir so leid. Es tut mir so leid, aber da können, glaube ich, nur ich, du und eine Handvoll anderer Leute darüber lachen. Und es ist auch so ein bisschen fünf vor bumm, man muss sich auch gestehen. Ja, ich bin mir nicht sicher, ob ITler-Witze über- oder unter Boomer-Memes sind. Ich weiß nicht. Schau weiter, schnell weiter, bevor wir einen Scheiß sagen. Drunk Bavarian. Das ist eins von so Memes, die ich nie so ganz verstanden hab, nämlich diesen komischen Frosch. Deswegen kann ich nicht viel sagen dazu. Kann ich nicht viel sagen dazu. Was ist da? Lucifer! Verpiss dich, das geht dich einen Scheißdreck an! Das ist ein bissel ekelhaft. Lucifer, das ist ein bissel ekelhaft, aber ekelhaft ist eigentlich. Ja, kriegt en Epic. Kriegt en Epic. Me, Dad, can I go play video games? Dad, sure. Me, thank God, 'cause Mom told me no. Dad. Wer hat das genauso gemacht? Wer hat das früher genau so gemacht? Erst fragst, bei wem war die Mam die Strenge und der Pap der, ja, passt schon. Ja gut, ich hab nicht so viele Optionen gehabt, das so zu machen, weil Eltern getrennt und so. Aber ich kenne das. Ich hab halt dann am Pap angerufen. Ja, ich erkenne mich ein bisschen wieder. Kriegt Blau. Blau ist gut. Stefan Schulz, oh, der amtierende Mimikini haut einen raus. Achtung! Und genau so macht man. Ja, du möchtest nur deine Leute verwirren. Ja, ja, ich weiß schon. Du möchtest nur die Herausforderer verwirren, aber wir haben auch einen. Wir haben auch einen Herausforderer, der dich wahrscheinlich heut vom Sessel runnersemmelt. Jetzt pass mal Obacht. Da haben wir nochmal einen Schulz seins. Ja, da ist 555. Na, sie schreiben mir jetzt schon 5. Nach wie vor gut. Brauchen wir nicht diskutieren. Aber der Tjorven mit seinem Mimi-Squad-Steam mit Cyberpunk Mimi Review Birger. Zuckerl. Zuckerl, Alter. Was haben wir da? Austria, oh ja, du kriegst von mir Blau. Blau, weil's der amtierende Mimi-Kini bist. Was haben wir da? Austria grad. Mimi machen, Stream schauen. Memes machen oder Stream schauen? Wieso nicht beides? Du gehst jetzt an deinen PC, schaust den Stream an auf deinem, oder umdrehen, schaust am Handy deinen Stream an und am PC machst Mimis. Ah, easy, easy. Kriegt irgendwas zwischen Grün und Blau. Grün, Blau. Zwischen Good und Rare Mimi. Good und Rare Mimi. Der Befins. Sie wollte tanzen, aber ich bin eher so der. Das Gschaub von den Typen dazu. Das Gschaub von dem Typen dazu, Alter. Ja, sie wollte tanzen, aber ich bin eher so der Ficker. Herr Nux, der Gruß aus dem Stammtisch vor die Perles Reiter Grütten. Perles Reiter Grütten, fühlen Sie sich gegrüttet. Ja? Headshot plus Crit macht 300 Prozent mehr Damage. Ja, ich red von was ganz anderem wie ihr. Der zieht weiter warten. Merci für dein Zückerl. Er kriegt irgendwas zwischen Epic, 5 vor Legendary. Ja? Sie wollte tanzen, aber ich bin eher so der Ficker. Finde ich nicht schlecht. Und dann Mr. Drunk Bavarian. Was ist denn das wieder? Uff. Na, just no. Da sagen wir nix dazu. Wer gibt's denn da? Jetzt wollt ich grad sagen, wenn's da jetzt selber Legendary draufballert hättst, dann hätt's geraucht, Alter. Tobi! Wenn du es im letzten Moment auf die Schüssel geschafft hast. Ah, kriegt leider en Boomer-Stempel. Boomer-Stempel! Was ist das? Das kommt auf Lachschundi. Lachschundi made my day. Mittelmäßig. Mittelmäßig bis ganz furchtbar grob. Die fette Grobe, Alter. Wenn dei alte Fräulein Rügenwalder heißt und die fette Grobe im Dorf ist, Alter. Wusa, Birger. Wusa. Da han mer zwei gleiche Memes von de selben Leit drin. Mister Psidic, den haben wir noch gar nicht gehabt. Was haben wir da? Langsam weiter scrollen. Du hast nichts gesehen. Oh, der Babypinguin. Ah, Cuteness Overload. It's Cuteness. Wir brauchen einen Cuteness Overload Stempel. Cuteness Overload. Wo han die Katzen-Memes? Wo han Mizi-Memes? Mizi-Mimis! Ich will die Mizi-Mimis! Ab dafür! Kriegt Epic! Babypinguin drauf. Hallo? I'm a simple man. I see baby penguin. I give Epic va bene. Andalf der Graue. Minimum Epic. Hat das Ding wirklich 72.604,98 Euro gekostet? Hä? Wait a minute. Wait a minute. Hat das Ding wirklich 72.604,98 Euro gekostet? Weiß das noch jemand? Ich weiß es nimmer. Mister Fink, merci für den Zickel, Alter. Grüß mal Mrs. Fink. Oh! Hey, Mrs. Fink! Welcome to the show. Lass dir mal vom Herrn Fink sauber a Bussi geben. Ah, was hast denn du gemeint? Merci für den Zickel. Das ist fürs WD-40. Was? Cuteness Overload, Baby Yoda. Boah! Ja, der Baby Yoda ist auch nicht schlecht. Baby Yoda geht immer. Ja, mehr Baby Yoda Memes und mehr Baby Mizi Memes. Bezi Mimi Memes, Mimis, Alter, ich kann nicht mehr schmatzen. Baby Mizi Mimis. Und das? Da muss man Insider sein. Da muss man in dem richtigen Stream da gewesen sein. Zu denen, wie lange hat denn das gedauert? 10 Minuten, Viertelstunde, absoluter Rage. Dann weiß man, was das bedeutet. Und das kriegt ein Epic und ein Original Babene. Very nice. Drunk Bavarian, du rotzt mir da zwei Scheißdreck ein! Corby! Corby haben wir auch schon gehabt. Egal. Was haben wir da? Was? Coitus haben. Brunzbuschen. Scheiß Brunzbuschen. Ich kann mittlerweile, ich hab am Anfang, wie heißt die Serie? Sheldon Cooper, bla bla bla, wie heißt die Scheißserie? A Big Bang Theory. Sehr gefeiert, sehr gefeiert, weil halt einfach das die Nerd-Scheiße aufgreift und so weiter, die ich halt eigentlich gern mag. Mittlerweile ist absoluter Schund. Also absoluter Schund, Dreck, Schund. Schund, Dreck, Schund. Muss ich übrigens noch erklären. Oh, wen haben wir da? Terra Plays! Oh, Terra Plays. Du bist ja schon Ewigkeiten dabei. Weiß ich nicht, was da los ist, aber welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Mister Terra. So, jetzt pass auf, muss ich eigentlich noch wirklich erklären, was das da zum Bedeuten hat? Da haben wir uns über Apple aufgeregt. Und dann haben wir auf die Apple-Seiten gegangen und haben uns so einen iMac zusammengebaut, der einfach ausschaut wie eine riesengroße Aluminium-Kasreibe. Ja? Und haben ihn zusammengebaut mit alles, was reingeht. Und haben uns ein bisschen drüber lustig gemacht, so ein bisschen, so ganz, ganz bisschen. Und am Schluss hat das Ding halt 72.600 Euro gekostet. Und jeder Apple-Fanboy da draußen hat einen halben Schlaganfall gekriegt und ich sitz da und denk mir so, wer der Firma irgendein Geld in den Arsch schiebt, dem gehört's einfach nicht an der Stelle. Ja, ja, ihr habt ein gutes Handy, ist schon in Ordnung, ist schon in Ordnung. Ja, ja. Und einen guten PC, oder? Beste Computer in der Welt, Alter. Ah, siehst du, was haben wir da? Wer soll denn das lesen? Der Drunk Bavarian schon wieder, da lese ich nichts mehr, du rotzt mir zwei Rotz da einer. Toxic Eyes, Birger, weniger Donos, mehr Mimis. Jeder mit zu viel Geld. Is net schlecht. Is net schlecht, is aber mit Sicherheit gut. Wer gibt denn da allweil fucking Legendaries her? Der Einzige, der da Legendaries hergibt, bin ich. Is das klar? So. Wenn da von mir kein Legendary drauf is, dann is da net Legendary. Was du kriegst, kriegst du en Neistöpsel. Jetzt hast den Dreck. Toxic. Oh, der Onkel Katzo. Was haben wir da? Positive things will happen to you this week. Also, das Meme is so mittelmäßig lustig, aber das Bildl vom Bub is gut. Gefällt mir gut, gefällt mir gut, kriegt, kriegt. Weil der Meme-Inhalt an sich so schlecht is. Wirklich schlecht, tut mir leid, kann ich lachen drüber. Kriegt maximal blau. Aber weil der Puhbär. Schau dir noch. Aldi! Zeit mit der Familie verbringen. Mimi-Review um 8 Uhr anschauen. Achtung, Verwechslungsgefahr. Wo is da Verwechslungsgefahr? Ja, das geht besser. Das geht, Aldi, das geht besser. Herr Frick, hörst du zu? Hör auf mit der Geldschmeißerei, Kruzifix. Oh, Hirschi, hab ich übersehen. Merci für den Euro. Beim Metzger. Ich hätt gern 5 Pfund von der groben Dicken. Verkäuferin, die hat Berufsschule. Ab in ein Meme damit! Das is absolut das, wenn du jetzt in ein Meme eipflanzt hättst und das, da kommen wir heute sowieso nicht mehr hin. Ich mein, schau mal den Scrollbalken, oder dauert nur 3 Stunden. Dann hätt's mich wahrscheinlich vom Hocker runnergetan vor lauter Lachen. Und du warst der Mimi-Kini. Hirschi, Hirschi, fühl dich als eigentlicher Mimi-Kini des heutigen Abends. Ich lese nochmal vor. Ich. Hey, ich hätt gern 5 Pfund von der fetten Groben. Fleischfachverkäuferin, die hat Berufsschule. Weiß nicht, ob das dein Humor is. Du Schmatzer! Hirschi, merci für dein Zwickel. Hops. Was, hat's jetzt meine letzte Donation gelöscht? Weiß ich nicht. Nein, hat's nicht. Überhaupt nicht. Also bei mir is dort noch zumindest. Ich kann's nochmal retriggern. Pass auf. Triggern. Zack. Kommt nochmal. Da, schön, da is. Merci dir. So, was is jetzt mal der? Jetzt scrollen wir da mal runter. So, jetzt haben wir 1000 Leute übersprungen, aber das is wurscht. Was haben wir da? Wild Redeem! Birger-Mimis. Birger, der sagt, macht's mal wieder normale Mimi. Wir werden sehen. Schnell reagiert. Mittelmäßig lustig. Blau, grün, blau, grün. Wir stellen uns vor, das Meme, wo der Typ sich ans Hirn gegangen so, ah, blau oder grün, blau oder grün, blau oder grün, aber blau, blau, blau is in Ordnung, weil's zu schnell war. Was Taufe 2020? Ein Baby mit dem Super Soaker ins Gesicht einspritzen. Boomer! Der Maishäcksler! Ich beichte, dass ich meine Familie umgebracht habe. Der Pfarrer, geh mit Gott, aber geh. Also ich liebe den Henno. Ja. Weil er einfach die dümmste und geilste Lache der ganzen Welt hat. Und weil er wirklich geilen Scheiß macht, brauchen wir nicht diskutieren. Also wirklich ernsthaft hochwertigen Scheiß. Aber das Mimi ist so mittelmäßig. Ja. Vielleicht, wenn man das kennt, ja, was weiß ich, vielleicht ist es ein Insiderwitz von sich, ich schau na, ja, aber nicht so intensiv, dass ich jedes Video von ihm kenne und jedes Zitat. Mittelmäßig, irgendwas zwischen grün und blau. Machen wir mal grün, machen wir mal grün. Ja, mehr grün. Mehr grün gehört ausgerotzt. Der Zäuner! People, you can't explain how the vaccine works using only DiCaprio memes. Spike proteins of SARS-CoV-2 mRNA vaccine. Immune system remembering the virus. Coronavirus. The body. Es kriegt jetzt nur en Grauer, weil's um Corona geht. Ansonsten war's gar nicht so schlecht. Bissl viel. Aber das war auf Englisch. So wie auch gesagt. Passt. Das Erdnussbrot! Wenn in Deutschland der Begriff Breitbandausbau fällt. Grün. Maximal, Alter. Sei froh, dass du überhaupt gehst! Flo schon wieder! Der Moment, wenn der Mimi das übernächste wär und der Birgersepp meint, er überspringt jetzt 1000. Nur weil's der Florian bist. Was? It's Hamperders now. Deal with it, Germany. Den versteh ich net. Weiter im Text. The Spretzels! First guy that sat on an office chair must have been like. Is gut. Ich konn leider net, weil der Kabi dran is. Ich find's gar net so schlecht. Ich find's gar net so schlecht. Kriegt blau. Kriegt blau. Ha? Is a Rapper Benny. Is gut. Is a gut. Und dieser versteht's net. Dieser versteht's net. Is a Besuffe. Ich find's gut. Ich find's gut. Kriegt von mir kriegt's Rapper Benny. Ich weiß net, wie weit das is. Hinten hinkt, weiß ich net. Aber ja. Herr Weidener! 1 Jahr, 9 Monate Mitglied. In 3 Monaten mach ich en Kasten auf. Und ich erscht. Mister Weidner, merci für dei Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi. Welcome to the Uber Squad. Ha? Das is a Uber Squad. Also 2 Euro is echt krass, Alter. Vielen herzlichen Dank. Von ganzem Herzen to your heart. Brudi, Bussi aufs Nussi, kriegst du die Böbi-Trete. Pass auf. Okay, vielleicht gibt's a heit ko Böbi-Trete, weil ich die Böbi-Trete net rauskrieg. Doch, krieg ich jetzt. Pass auf. Es wird a nie langweilig. Was haben wir da wieder? Jojo, Scheißpapier, eine wichtige Rolle im Leben. Ja, das is für Boomer. Boomer, aber ich hab halt kurz schmunzeln müssen. Also Boomer, ich muss a mal schmunzeln, wenn der Boomer irgendwas macht. Das nächste schaut interessant aus. Das Bayern-Seppel. Nobody. People who are born on 29th of February. Die versteh ich net. Warum sind das Steinzeitmenschen, das versteh ich net. Mit einer Windel, die wahrscheinlich grad am Boden kacken. Oder mit dem Stor auf ihre eigene Kacke hauen. Ich hab keine Ahnung, Alter. Ich hab keine Ahnung. Ich weiß, es is, glaub ich, net einmal Boomer-Humor. Es is, glaub ich, net einmal Boomer-Bullshit. Glaub ich, es is net einmal Boomer-Bullshit. Der Maishäcksler! Was? Necrophiles when their crush dies. Oh boy, that escalated quickly. What the fuck? Warum? Wer zur Hölle is denn, also, ich lass mir Pedobär-Witze eingehen, ja? Weil die Typen kennen wir, aber Nekrophile, da gehen wir dann einen Schritt zu weit, Alter. Da gehen wir, aber was heißt, da gehen wir auch keinen Schritt zu weit, aber what the fuck, Alter, was hab ich denn mal da, was schau ich mir da grad an? Ich weiß net. Gichtgrippe, kennst du eigentlich einen Kein-Stress-Kochen? Ja. Der Lieblingsnachbar, der über so einen geilen Scheiß kocht. Bussi auf Bandscheiben. Ja, den kenn ich. Ich weiß nicht, ob er mich kennt, aber ich kenn ihn. Herr Maishäcksler, das is noch net einmal bös. Also, das is noch net einmal bös lustig. Das is einfach, das is weird. Das is weirder Scheiß, Alter. Das is mir too weird. Es is auch net zu viel. Es is einfach nur weirder Mist. Daumen nach unten. Der Brainbug. Vollbier-Squad-Mitglied werden. Ja, da hat sich das Meme weiterentwickelt. Das kenn ich noch gar net. Die Vorlage kenn ich net. Vollbier-Squad-Mitglied werden 50 Euro Dollar. Wer war das? Der Brainbug 101, das müsste der Ding, der Big, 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 die Bigsten, Big, ja, du hast ab jetzt so keine Widerrede. Merci dir, kriegt auf alle Fälle irgendwas. Das kriegt, ja, Epic und Legendary. Epic und Legendary irgendwo da dazwischen, selber gemacht, schnell reagiert. Schönes Ding. Austria Agrar. Sag mal, das wievielte Meme is denn das? Deine Spätzeln, wenn's depressiv bist. Ah, das hört sich aber net gut an. Das hört sich aber net gut an. Das hört sich aber net gut an. Da kriegst von mir en Panda, Baby. Da kriegst von mir en Panda. Bam, da. Kriegst en Panda hingeschleudert, der is wahrscheinlich so winzig bei euch am Handy und auf dem Monitor, dass ihr ihn net erkennt, aber egal. Lassen Sie den Schädel nicht hängen. If you know what I mean. Der Jacob! Wenn ich mich fühl, wenn der Birger mein Kommentar liest. Ich hasse den Papst, ich weiß net, ob das a gute Idee is. Mittelmäßig, kriegt blau, blau is schon vormarkiert, kriegst du. Der Peter soll schon wieder. Oh Gott, wo is denn das wieder her, Alter? Wo is denn das wieder her, Alter? Das seh ich doch von da, dass es wieder von irgendeiner komischen Seite is, die lustig sein möchte. Immer diese Sheba-Werbung, in der die Frau die Futterpampe mit einer Petersilie garniert, während die Katze an ihr herumschnurrt. Wenn ich so rumtrödeln würde, würde der Kater die Tür eintreten und mir Körperteile abreißen. Der Gechillte, merci für den Drilling und merci für 2 Jahr und 2 Tag mit. Sag mal, wie lang han denn da Leute eigentlich schon Mitglied? Was geht denn eigentlich mit euch ab? Böbi Trete, merci dir. To your heart, Brudi, Pussy, Nussi. So, das kriegt emol en dermaßen en Boomer-Stempel, dass grad noch schön wird. Boom, Alter, boom! Sin mer da? Kreuzband! Sieh, ihr denkt sich sicher wieder irgendein Blödsinn für mich aus. Ja, wenn Eidechsen keine Kniescheiben haben, sind sicher gute Fliesenleger, weil ihnen die Kniescheiben nicht hin werden. Die scheiß Kniescheiben, Alter. Kriegt, kriegt, kriegt en Epic, weil's wirklich, der Kreuzband, der mag die Kniescheiben und Eidechsen, die mag er schon gescheit gern, ich weiß schon. Der Masterbuster! Was? Schuh, schuh! You're fucking up my story, you big brown cunt. Ich find, der lustigste Teil ist der Schuh, Schuh. Dauert a wenig. Dauert a wenig, bis er sein komplettes Potenzial entfalten kann. Ist aber nicht schlecht. Ist aber nicht schlecht. Ja, es ist der Jesus, ja. Ich glaub aber, er ist da eher, er soll der Jesus sein. Aber er ist mehr so der Moses, glaub ich. Und er sagt halt, ich weiß nicht, was das Schuh, Schuh damit zu tun hat, aber ich find, wenn man's nicht Schuh, Schuh liest, sondern Schuh, Schuh. You're fucking up my story, you big brown cunt! Ja, weil halt der Dinosauriermann die Bibelgeschichte ein bissel aushebelt. So hier, Evolutionstheorie gibt's gar nicht und so. Ja, vielleicht aber halt doch. Who knows? Das aber schön, schön in Richtung Kirche ballert, vor allem in die Kirchengeschichte ballert. Epic, legendary. Der F. Also, wir haben ja schon wirklich viel kleine, wirklich kleine Mimis gehabt. Schon wirklich verdammt kleine Mimis gehabt. Aber ihr müsst euch vorstellen, ich hab da einen WQHD-Monitor, einen 27 Zoller. Ja? Das Ding ist auf meinem Monitor so groß. So. Da steht auch noch was, kann ich lesen. Ich weiß jetzt auch nicht, da ist der Einstein drauf. Weiter im Text. Oh, Lupensymbol, ja, das passt gut. Hau mir einmal auf. Oh Gott, was ist denn das wieder? Erstens dein Name, ich schlag dei Aldi. Was, und dann, was? Tut mir leid, das muss ich löschen, Alter. Da krieg ich Cancer im Face. The Charming German, oh, leck, Alter. The Charming German. The Charming German Dude. Ah, leck mich, du bist so behindert, Alter. The Charming German Dude. Tageszeit. Will zum ersten Mal Weißwurst essen. Schnitttechnik, Senfauswahl. Gutes Meme. Sehr gutes Meme. Auch wenn's mit der Weißwurst-Scheiße zum tun hat, ja? Ist in Ordnung. Kann man lassen so. Das ist ein gutes Meme. Das Einzige, was noch dazugehört, ja, die Schnitttechnik ist wirklich, wie eigentlich die ganze Essenstechnik. Weißt du was eigentlich? Jetzt plaudern wir mal aus dem Nähkästchen. Ist eigentlich keinem außer mir selber so ein bisschen aufgefallen? Ich sage am Preißel Sepp in jeder erdenkliche Art und Weise ab, wie er sei verfickte Weißwurst frisst. Hab ich jemals erzählt, wie man's richtig isst? Er hat gar keine Möglichkeit, die Weißwurst mehr zum Essen, weil er darf's weder aufschneiden noch irgendwas. Es ist eigentlich keinem aufgefallen außer mir. Ja, aber red's ruhig weiter, bitte in der Kruzifix und so. Ist ein gutes Meme, Alter. Ist ein gutes Meme, kriegt von mir Epic. Kriegt von mir den Epic-Stempel. Skadoosh. Was haben wir da? Der Andi schon wieder mit einer Magic-Karten. Ist das Magic oder ist das Yu-Gi-Oh? Ich glaub, das schaut nach Yu-Gi-Oh! aus. Attack und Def, glaub ich, haben, Dinge, Magic-Karten haben keine Yu-Gi-Oh!, haben keine Attack und Def, ich weiß nicht mehr. Schon zu lang her. Birger. Der Birger mag Leberkäs. Da ist sich wirklich Mühe gegeben worden. Da ist sich wirklich Mühe gegeben worden. Andi, Andi, ich sag das, was ist. Ich sag das, was ist. Das Meme an sich ist kein Meme. Erstens, es ist kein Meme. Es ist nicht sehr, sehr lustig, ist es auch nicht. Weil Leberkäs und, ne? Aber da ist sich Mühe gegeben worden. Ha? The Photoshop skills are real. Darum kriegt's Epic. Ha? A Epic und a Real Babani. Weil sie mir gegeben worden, geht besser. Na, jetzt machst du einen lustigen Inhalt rein und dann passt es. Kreuzbad, was soll denn das schon wieder? Knirschheim Eidechsen sind mit mir in Resident Evil 2 gekommen und hab mir gedacht, das passt nicht schlecht. Die werden wahrscheinlich auch immer noch, warum haben eigentlich auf irgendeinem T-Shirt von uns, was wir gemacht haben am Ende des Jahres, hab ich irgendwann einmal Knirschheim drauf gewesen? Warum nicht? Oder Eidechsen mit Knirschheim? Warum nicht? Warum nicht? Weiß ich nicht. 15 Euro sind zwei und du weißt es. Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Der Dom Dom! Geh mit Gottes Segen. Boomer! Abigor! What's the difference between a hippo and a Zippo? One is really heavy and the other is a little lighter. Der dumme, eigentlich als Boomer-Humor getarnte Witz ist aber notwendig für dieses Meme, für diese Vorlage. Darum ist auf alle Fälle kein Boomer-Stempel, aber irgendwas zwischen Blau und Epic. Kriegst von mir Blau und Epic. Ist das in Ordnung? Ja. Der Buckler! Nach dem Stream von Birger. Schönes Heuer, bitte. Es ist mittelmäßig lustig, aber ist wahrscheinlich der erste Meme. Sei mir gnädig, wird grün. Ja, grün. Gut Mimi. Gut Mimi. Der Motzok wieder, Aue Zwack. Ja, ja, I see. I see what you did there. Ist zwar nicht selber gemacht, aber ist egal. Ich weiß nicht, wie ich es beschreiben soll. Kriegt auf alle Fälle der Humor. Ja, in einigermaßen passablen Form. Viel besser wie der Humor normal ist. Vor der Marge. Aufgeräumter Schreibtisch. Im Hintergrund unten Cable Management. Und hier hinten hat sich die Fetten zusammengebunden. Ist ja gut, jetzt kriegt en Blauer. Bin ich für en Blauer und Original bei Benny ist schon drauf. Da hauen wir auch noch einen drauf. Warum nicht? Herr Motzak, good job. Der Master Buster. What is this? Wrong answers only. Den kenn ich, den kenn ich schon. Hab ich auch, wie ich ihn vor ein paar Monaten schon mal gesehen hab, das erste Mal hab ich schon lachen müssen. It's an old school Roomba. Pull the pin and it cleans everything in a 50-foot radius. Ist eine Landmine und putzt halt im Umkreis von 50 Meter alles. Well, yes, but actually no. Herr Terra Place, 15 Euro sind zu viel, du weißt es. Birger, 15 Euro sind zu viel, 14,99 sind keine 15 Euro, verdammt. Was soll ich jetzt da drauf sagen? Was soll ich jetzt sagen dazu? Terra Place, danke. Okay, haben wir da in Ordnung? 14,99 sind zu wenig. Und jetzt bist du richtig gefickt, oder? 14,99 sind zu wenig, 15 Euro sind zu viel. Have fun. Ist ein gutes Meme. Master Buster, ein gutes Meme, muss ich lachen, epic. Tanzender Wolf. How to easily smuggle alcohol. Ah, I love it. I love it, Mister Tanzender Wolf. I love it. Very good meme. Very, very nice meme. How to easily smuggle alcohol at school. Zwar nicht bei uns. Da wird's andersrum gehen. Du kannst mal versuchen, eine Knarre in der Schnapsflaschen, in der Bierflasche oder im Kasten Bier zum Verstecken. Easy peasy lemon squeezy. Aber bei America! Fuck yeah! Das muss mir irgendjemand mal irgendwann versuchen zu mir erklären. Ich glaub, dass das ein ziemlich lustiges Gespräch ist. Warum das so super toll ist, dass in Amerika jeder zweite Volldepp, mehr als jeder zweite Volltrottel einfach eine Knarre haben kann. Braucht's das? Es gibt wirklich Leute, die sagen, ja, ja, das braucht's. Das möcht ich bei uns auch so. Oh Gott. Molto bene Legendary. Nicht kinniwürdig, weil nicht selber gemacht. Der Jacke! Jetzt neu! Deutsche Bahn Kondom, damit du später kommst. Ah, Jacke, ganz wichtig. Ganz wichtig, Leute, ganz wichtig. Wenn ihr da irgendwas absaget, irgendetwas, scheißegal was. Nicht persönlich nehmen, aber das. schwimmt dem letzten Boomer mit dem Schwimmreifen hinten nei. Boomerstempel! Da kann ich net mitschmatzen. Wenn deine Webcam nicht geht und du Online-Unterricht hast, oh no. Anyway. Kann ich mitschmatzen, bin ich schon zu lang aus der Schule raus. Geht so. Geht so. Kriegt der Original, kriegt der Grünes bei Benny. Grünes bei Benny ist ausreichend. Mescalin 85. Don't travel, don't socialize, stay inside, coronavirus lockdown rules. Normale People gamen. Ja, das hab ich am Anfang auch gemeint. Das hab ich am Anfang auch gemeint. Und vor ein paar Wochen, wenigen Wochen, wenigen Tagen eigentlich, hat's dann langsam angefangen, dass mir richtig, weißt du eh, wie es ist. Kriegt blau, kriegt blau. Weil ich immer noch, ich mein, mein Hirn sagt immer noch das Gleiche, aber alles in allem sagt, es wird langsam zag. Wird zag. Wird zäh, auch für mich. Deswegen bin ich ja momentan ein bissel. Geht so. Ja, so generell geht so gelaunt, geht so motiviert und so weiter. Der Dom-Dom! Ha, wann hat denn eigentlich das angefangen, dass einfache Twitter-Posts und so zu Memes werden? Das ist was, das gefällt mir gar nicht. Das gefällt mir gar nicht. Sind zwar oft lustige Sachen dabei, aber es sind für mich keine Memes. Was sagts du dazu? Genderless Milf. Oh Gott, wenn ich das. Was, warum, warum? Warum schauen die immer gleich aus? Warum haben die immer pink oder lila gefärbte Haare, einen Undercut, die Scheiße in die Fresse hängen und haben irgendwelche Cannabis-Haxen oder ich bin keine Frau, ich bin kein Mann, ich bin eine Fernbedienung, Alter, druck mich mal. Was ist das? Warum? Und ja, ich reg mich drüber auf. Weil's das nur deren, damit's da ins Auge springt und dass die nervt. Das ist der einzige Hintergrund. Keiner stellt sich vor den Spiegel und sagt: „Boah, das ist aber geil, so mag ich ausschauen. Also so tät ich schon gern ausschauen. Das ist richtig toll.“ Ich hab kein Problem mit irgendwelche Transgender und sonst irgendwas, aber nervt's mich net damit! Warum sag ich denn auf 8 Kilometer, dass du Transgender bist? Du kannst doch normal ausschauen! Ganz normal! Das ist nicht normal ausschauen! Verzähl mir nicht, was normal ist und was nicht! Aber das ist's nicht! Halt die Fresse! Ich kann's nimmer hören! Und wegen jedem Scheiß triggert sei. Wahrscheinlich, ja genau, wahrscheinlich Veganer, ungevögelt since born. Wie auch? Ich mein, was vögelt in der Fernbedienung? Mein Finger. Ah ja, druck mich, druck mich, du Spacko. Ah. Gott, da kannt ich so ausrasten, was das ist auch wieder absolut strikewürdig, ist mir scheißegal, ob das irgendwas mit Intoleranz oder sonst irgendwas, was hat das mit Intoleranz zu tun? Nerv mich nicht! Diese Scheiße, Alter, da weiß ich gar nicht, da muss ich kurz einmal durchatmen, vor allem durch die Hose atmen, Alter. Diese Drecksscheiße, was soll das eigentlich? Was soll das? Wegen jedem Dreck getriggert sei. Sind fast wie ich. Bloß, dass ich keine scheiß Fernbedienung bin! So, was schreibt's denn eigentlich? A ball gag, but it's got a kazoo in it. Smack, whoop. Was? Verstehe nicht. Verstehe die Frage, was, ist das eine Frage, ist das eine Antwort, ist das keine Ahnung. Außerdem, was ist das, eine Milf, wie alt ist denn die? Geht die überhaupt schon, ist die schon aus der Schule raus? Was ich, was? Genderless Milf, Alter. Das wer schon ich entscheiden, wer Milf ist und wer nicht. Nicht du selber. Außerdem, bevor ich da mei Würstel reinsteck, vögel die mei Babytröte, du. Undercut. Wo ist das schon? Weg, also nicht weg damit. Ja, das ist ein schönes Exempel statuiert. Weg mit denen Leuten. Net weg mit dene Leit, ja, ich möcht dene nix Schlechtes oder sonst irgendwas, aber sie sollen's Maul halten. Halt die Fresse, es interessiert mich net. Da am liebsten dät ich jetzt noch dem Twitter-Account suchen und da find ich garantiert genau das, was ich erwart. Irgendwelchen Veganer-Scheiß, irgendwelchen Hippie-Scheiß, irgendeinen Fuck the System-Scheiß, irgendeinen Fuck the Capitalism-Scheiß. Und währenddessen ein Foto mit dem iPhone gemacht. Scheiß Fotzen, ganz ehrlich, regt mich aa net auf. Es is kein Boomer-Ding, net. Es is einfach nur, die Tussi is einfach, is es überhaupt eine Tussi, darf ich das sagen? Er hat mich Frau genannt. Oh, ja, du abgefuckte Fernbedienung, halt dein Maul. Weiter im Text. Herr Domdom, net falsch verstehen, du kannst nix dafür. Und falls jetzt irgendwelche Transgender da sind, fühlt euch net persönlich angegriffen, weil von euch weiß ich nix. Von euch weiß ich nix. Plärrt es net aus, das interessiert keinen. Nobody gives a fuck. No, literally nobody is giving a fucking fuck, was für scheiß Gender du bist. Es interessiert mich net. Nerv mich nicht. Danke. Der Dampfler. Premium, Premium Mimi. Lucky. Repost. Sehr gut. Ah ja, sehr gut, sehr gut. Sehr gut, sehr gut, Mimi. Sehr gut, Mimi. Was haben wir da? Domdom. I triggered the Birger. Mea culpa. Mister Domdom, merci für dein Zwickel. Oh, der Underculture, den hab ich übersehen. Waren Knierscheiben nicht eigentlich das erste Mal beim Stammtisch-Video mit der Frage, ob Pinguine Knierscheiben haben? Was war denn zuerst da? War der Resident Evil Stream mit dem Krokodil da? Oder Pinguine mit den Knierscheiben? Das warst nämlich du, das weiß ich noch mit der Frage. Das weiß ich noch, da hast du recht. Da hast du recht, Mister Kulzer. Weiß ich nimmer. Da könnt ihr mal recherchieren. Da könnt ihr mal eine recherchieren, was zuerst da war. Oder der Resident Evil Stream oder das Fragevideo. Ich glaub fast der Resident Evil Stream. Ich bin mir nicht sicher. Herr Schrödinger! Tja, ohne Mundstück, ne? Kriegst du die böse Trete, Alter. So, jetzt hab ich Vollgas in meinen zweiten Monitor eingerotzt. Is wurscht! Putz mir später weg! Und die andere weiß, was? Welcome to the squad. Mister Schrödinger, Schrödingers Cat. Bist du im Squad oder bist du's nicht? Merci für die Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi, ab in den Chat. Hab ich, Mister Schrödinger. So, weiter im Text. Mister Dampfler, eh klar, kriegt Legendary. Kriegt Legendary. Was haben wir da? Die Marco. Als ob mich der Schichtdienst verändert hat. Steffi, 24. Sie ist Boomer. So, es ist eigentlich Boomer. Und weißt, was so ein kleiner Hauch Boomer in das Meme eindruckt? Der Smiley. Der Smiley da drauf. Das ist so typisch Facebook-Bullshit, wo dann immer Smileys auf Memes drauf sind, dass ich mir immer denk, so, das ist das Gleiche, wie wenn ich mir versuch, selber einen zum Blasen. Das entscheiden doch die Leute, ob's lustig ist oder nicht, und nicht man selber. Ich hab jetzt da ein Meme gemacht und mach dann ein Smiley drauf. Aber es ist, glaub ich, das ist dem Clickbait geschuldet, dass man das tut, dass man da so Smileys drauf tut und so. Absoluter Rotz. Meme ganz lustig. Meme ist lustig, komm mal los, ist kein Meme, es ist ein lustiges Bildl. Ja, lustige Bildl. Wie war das Meme letzte Woche so? Blöde Bildl, Alter. Steffi 24, leidenschaftliche Schichtarbeiterin. Ja, es ist kein Boomer. Boomer-Stempel nicht geben. Es ist lustig, es ist lustig. Kriegt der Rare Babeni. Rare Babeni. Eisenwurzler. Alles gut. Insta-Legendary. Insta-Legendary, sehr gut. Deife 666. I 555 natürlich. Aber wo ist die Nase, Alter? Wo ist die Nase? Kriegt Legendary. Bam! Legendary Stempel. Mister Eisenwurzler, very good Mimi. So, jetzt müssen wir ein bisschen Meter machen, wir haben nicht mehr lang. Aber schon gefühlt nur, es ist halt schon wieder 10 vor 10, Alter. Bist denn du geistig behindert? Ich kenn mich überhaupt nicht aus. Herr Bürgerlex, was soll denn das da mit den goldenen Rahmen? So ziemlich jeder Florian. Ich donate, wo ich will. Ich donate, wann ich will. Ah, das ist ja gut. Ah, sehr gut. Oh, yes, yes, sir. Yes, sir. Moment, da müssen wir einen kurzen Vergleich ziehen. Ja, das meine ich mit, das kann in den letzten 10 Minuten noch mal alles in die Hosen gehen. Kann in den letzten Minuten alles noch mal in die Hosen gehen. Der Tjorven. Mit seinem Streampunk, ja, da is einfach zu viel Geist dahinter. Da kannst sagen, was du magst, da, ich glaub, sie verteidigen noch, sie verteidigen noch, sie verteidigen noch. Da is so viel, das is so intelligent, dieses Meme, da is so viel gedacht und so viel gedingst worden. Hütti, das klangt net. Ums Arschlecke möcht es net rechnen. Vor allem, was aa noch dazu geben soll, jetzt weiß ich einen Grund, einen plausiblen Grund, warum der Hütti da den Tjorven nicht vom angehenden Mimikini oberschubst, weil das so ähnlich haben wir schon gehabt. Es ist nur quasi weitergesponnen. Ist super lustig, kriegt auf alle Fälle Legendary Molto va bene. Ich donate, wo ich will. Ich donate, wann ich will. So, oh, Fränzle. Mister Fränzle. What? Was? What? Leit, die bei den Donations Buh schreien. Einmal Terrified Birger. Alle Horrorspiele durch die Bank. Ja, net immer. Ja, es is net schlecht. Is net schlecht, Fränzle, is aber maximal grün. Ja, weil ich hass Horrorspiele. Ich bin so froh, dass der Horror-Oktober vorbei is und dass zum nächsten Horror-Oktober noch sehr lang hi is. Sehr lang, Gott sei Dank, hi is. Ah. Der Bubi! Isn't it cute when you find a cat resting on the roof of your car? Der Baustein. Der typisches WhatsApp-Bausteinbildl. Da wo du in der Mittagspause deine 15 halbe Esch in der Fotzen hast und morgens Nachmittag und dann schickst du deinem Spezi über WhatsApp das Bildl. Sag's, wie es is. Aber es is lustig. Es is lustig. Und es is mit Katzen. Kriegt blau und epic. Ah, Legendary is es net. Nein, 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 da haben wir schon noch weit, da haben wir schon noch weg, da haben wir schon noch weit weg von Legendary, ja. Aber es is net schlecht. Is net schlecht. Albert, Mimi Queenie, was? Ich hab Mimi Montag. Da STH. Was? STH? Hirn? Heißt ja wahrscheinlich do something, oder? Was, warum steht da net ausgeschrieben dort, hey, do something, so wie ich es normal kenn, das Mimi? Ich hab Mimi Montag, do something. Du hast doch die ganz Mimi Queenie. Mimi Queenie. Du hast als eine von die am lautesten geschrien, dass wir Meme-Review brauchen. Jetzt haben wir Meme-Review. Und jetzt ist der zweite Meme-Review. Der zweite! Und da kommt schon der. Ja, is net schlecht. Is net schlecht, aber das erste Mal kriegst du nur maximal grün. Ja, is in Ordnung. Is in Ordnung. Call me Driver. Ja, fisch mich ins Arschloch. Da kommt die, ja, komm gleich. Ah, Call me Driver, das is gut, das is legendary, das is legendary. Schau hier. Erstmal der wunderschön gewählte Ausschnitt. Und EA fistet halt wirklich Arschlöcher, ja, das stimmt. Dosenbier, European Schools, no running in buildings. American schools, no full auto. Ah, America, fuck yeah. Mister Dosenbier, epic. Epic. Alles, was gegen Amerika schießt. Ha! Dann soll ja eigentlich Amerika selber ein Epic Babene geben. Ah, Amerika is eigentlich Epic Babene. Das is ein Paradoxon. Kann man net helfen. Der Bierbuffet! Zoom Meeting, Audio only. Zoom Meeting with Video. Der Hund, Alter. Was is mit dem Hund? Was is mit dem Hund, Alter? Er schaut ein bissel aus wie der Atze Schröder. Oder wie der Disco Stu von den Simpsons. Ja, Viecher. Das sind Viecher und es ist leider Gottes, und ja, es ist schon vorausgewählt, ich sag schon, Bierbuffet ist leider Boomer-Humor. Ja, ich hab schmunzeln müssen, ja, weil immer, ich bin auch 5 vor Boomer, hab ich eh schon ein paar Mal gesagt, aber es hilft nicht. Was haben wir da? Weil's nur noch um Corona geht, hier mal eine Mandelentzündung. Hätt ich mir mei Maul ghalten. Okay, Crossbot, merci für dein Drilling. Wenn der Babypinguin früher war, nimm ich alles zurück, ich bin ein guter Verlierer. Herr Frick, merci für dein Drilling. Herr Frick, merci für dein 55. Ich glaub, ich geh gleich schlafen. Hauen Sie einen ins Bett ein und hört auf mit der Geldschmeißerei, zefix. Also, well, shit. Analintruder. Ja, kriegt blau. Kriegt blau, weil schnell reagiert. Der Dampfsepp. Hey Birger, heit noch halbe beim Wirt. Aber nur, wennst keine theologischen Hasseraden loslässt, Dampfe. Okay, ich halt mich zurück. Acht Bier und drei Obstler später. Kirche, Arschlöcher, Weißbier und Kirche brennt. Ja, kann passieren. Kann passieren. Das für mich schon so alt ist, kriegst maximal dafür ein Epic. Maximal Epic. Brudi, maximal, jetzt muss ich mich wieder aufrecht hinsetzen, weil sonst geht da gar nichts mehr. Da geht da gar nichts mehr. So. Aber wir haben nicht mehr lang. Herr Trofen, es schaut gut aus. Herr Ding, es schaut richtig gut aus. Es schaut richtig gut aus. Oh, das Schokotaco. Schokotaco, ich hätt jetzt gar gerne einen Schokotaco. Ich glaub, ich hab beim Fußballgig gestern nur 20 Euro gebraucht. Weiß jetzt schon, wie's weitergeht. Kontostand minus 248,60 Euro. Interessant. Oh, wie oft ist mir das passiert, Alter. Oh, wie oft. Wie oft ist mir das passiert, Alter. So oft, dass ich irgendwann meine Karten nimmer mitgenommen hab. Ah, memories. It's all about the memories. Devil Deluxe, merci für deine 55. Hört jetzt mit die Donations, aber. Ja, 5 Minuten umsonst, Ibo Neiwürstel. Ich sag's euch. Bavarian Sepp 4, wenn nicht viral gegangen ist bis Ende der Woche, dann seid ihr schuld. Dann mach ich nächsten Montag Pause. So, jetzt habt's sogar noch einen Grund. Dankeschön, Alter. Späßle, was ist. Ja, kriegt Epic, kriegt Epic, kriegt Epic, das ist ein guter. Das ist ein guter, weil da seh ich mich voll drin. Oder in der Vergangenheit zumindest, heute nimmer. Was haben wir da? Mister Forest Quarter. Maultaschen are just big tortellini. Change my mind. Das ist übrigens eine super geile Meme-Vorlage. Wunderschön. Ganz selten da bis jetzt gewesen, ganz selten. Der Typ ist auch ein ziemlich geiler Dude. Ne? Der sitzt hier auf der Straße und diskutiert mit den Leuten. Find ich gut. Der Typ ist geil. Der Typ ist geil. Es ist aber so mittelmäßig lustig. Also es ist so mittel, Maultaschen han einfach nur große Tortellini. Stimmt ja. Ja. Da wird eh schon aua, aua, boom. Ja, da tu ich mich, Herr Forest Quarter, das geht besser. Du hast doch da letztes Mal schon weit besser ausgedroschen. Weit besser, ja. Aua, boom, aber du kriegst ein Barbene, ein Original Barbene, weil ich's Meme-Format mag. Ja, ich mag das Change My Mind Format, gefällt mir gut. Was haben wir denn da wieder? Halber den Nocker, was ist das wieder, Alter? Bayern-Spätzl. Random Twitch Girls be like: Wenn du keine 10 Dollar hast, die du mir spenden kannst, hast du auch keine Zeit mehr auf Twitch zu. Gibt's das wirklich? Also gibt's das seriously, dass sich eine hinsetzt und so eine Sachen wirklich, also wirklich ernsthaft und nicht sarkastisch und ironisch gemeint, wie's ich tue, in Stream, also gibt's sowas? Das ist halt, ja, das Problem ist halt wahrscheinlich, dass es selbst dann Typen gibt, die genau auf das geil wären. Auf das Gehabe, weißt schon? Weißt, wie ich sagen möcht? Gibt's wahrscheinlich. Gibt's wahrscheinlich wieder irgendwelche, was haben wir da? Birger be like, hört's jetzt endlich auf mit Geld umeinander zum Schmeißen, zefix. Der Moment so. Ja, Maischberger, aber ich bin wieder mal da und kauft einmal ein paar Kisten. Ja, Maischberger, ich kann mich nur wieder bedanken. Merci für den 50er, 50er ist zu viel. Ich red mir eh schon das Maul franzig. Ja, ich red's mir doch eh schon franzig. Was soll ich noch sagen? Es wird doch eh mit jedem Mal unglaubwürdiger, je öfter dass ich sag, stop it. Weil's jedes Mal noch mehr eskaliert, eigentlich sollt ich nie wieder irgendwas sagen, aber das mag ich halt auch nicht, weil's einfach Scheißdreck ist. Lavo! Merci für den Euro! Was? Me preparing over 14 Mimis. Chat, wo sind deine Mimis? Me, cry silently in front of InDesign. Du machst es mit InDesign. Bro, da krieg ich schon Cancer, wenn ich InDesign starte, Alter. Mach doch das mit, was tust denn das am einfachen? Ich nehm immer noch gern Fireworks her. Das ist das einfachste, most easy Grafikprogramm, wo gibt, Alter. Und ansonsten mit Photoshop. Also wenn du InDesign hast, hast Photoshop auch. Lieb euch trotzdem, ihr Sauhaufer. Hashtag Twitch Ultras. Ab in den Chat. Herzerl, Mimi Queenie und Hashtag Twitch Ultras. Der Herr Weidner. Davor gibt's schon ein Mimi von Bavarian Sepp 4. Zeit 21:16 in Discord. Glaubst du mir selber net, dass ich da jetzt danach such? Hör weiter, merci für den Euro. 21:06, da kommen wir nie. Wir haben ja grad mal bei 8:45. Jetzt ist 10. Wo ist denn die Zeit eigentlich hin? Tja, dann werde ich wohl, dann werden wir wohl, dann werden wir wohl, dann werden wir wohl, dann werden wir wohl unseren Mimikini haben. Es waren zwei, drei dabei, die haben angekratzt. Herr Tjorfen, das war eng. Das war eng. Das war eine enge Nummer, Alter. Das war eine ganz verdammte enge Nummer, aber sie haben wirklich von Anfang an den Herrn Schulz, wir würdigen noch einmal den letzten Mimikini. Ja, den Herrn Schulz. Den schauen wir uns nochmal an. Ja, da ist fünf für fünf. Ich schreibe mir eh schon 5. Das gibt Applaus. Lieber Chat, bitte einmal Respekt, Claps für den Herrn Schulz. Erster Mimikini. Molto legendary, va bene, signore. Applaus, Applaus. Wir heften den Herrn Schulz nicht mehr an und entfernen diesen und gratulieren dem Herrn Tjorven mit dem gleichen Respekt, dem jeder Mimikini gebührt. Da ist sich so viel gedacht worden. Und so viel, ja, keine Ahnung, gibt's nicht mehr zum Sagen. Selber gemacht, ist community-bezogen, ist richtig gut, ist noch kein einziges Mal in irgendeiner Form so irgendwo vorgekommen. Ist eine einzigartige Idee, sagen wir's so, und ist so viel Idee in einem und ein wunderbares Meme-Format. Wir gratulieren dem Herrn Tjorven zum zweiten Mimikini im Mimi Review Mimi Montag. Gratulation! Rest in peace, Mr. Headphone User. Very, very nice. Very nice. Was soll ich jetzt da sagen? Kennt's mal, was schmeckt's? Press F, clap around, respect, whatever. Mr. Tjorven, ich gratuliere. Oder derft euch gescheit aus dem Fenster lehnen und euch was einfallen lassen, dass das da in Form von, ja, intelligentem Meme einfach getoppt wird. Das erste war saulustig, das zweite war sehr intelligentes Meme. Schauen wir, was nächste Woche wird, tät ich sagen. So, scrollen wir jetzt da nochmal, was denn da, da steht: I'm a simple man. I'm a simple man. I read anal, I click. Zeige Verantwortung. Jetzt im Herbst und Winter besonders wichtig. Anal. Ja. Boomer und Rare Mimi in einem. Der Leon Crow. Wenn's nach dem Lockdown das erste Mal saufen gehst und kein Peil hast, wie viel du aushältst. So anyway, I started, Bier einschütten bis zum Gehtnimmar. Ja, Herr Leon Crow, das werde ich euch genau wissen lassen dann mit, wenn der Lockdown vorbei ist, kommt's Bumshof-Update. Und dann wünsche ich euch viel Spaß. Herr Devil Deluxe, merci für deine 3,50, Alter. Schade, meine vorige Spende ist untergegangen. Herr Devil Deluxe, da schau ich nach. Das tut mir leid, das ist noch gar nicht so lang her. Ja, 5 Minuten umsonst, Ibo Neibürsteln. Die hab ich doch eh vorgelesen. Die hab ich eh vorgelesen. Du Zipfeladam, hast mich getrollt. Danke dir, danke dir. Entschuldigung, wenn ich es wirklich übersehen habe und ich täusch mich grad, keine Ahnung. Herr Devil Deluxe, schade, meine vorige Spende ist, und dann haben wir grad gehabt. Herr Frick, jetzt hören Sie einmal auf. Kruzifix, was ist los mit dir? Ist dir eigentlich klar, wie viel, ist euch eigentlich, wenn ihr sowas den ganzen Abend über derzt, ist euch eigentlich da bewusst, wie viel Geld das ihr aus dem Fenster werft, auf gut Deutsch gesagt? Das ist eine ernste Frage. Also ich muss davon mittlerweile einfach ausgehen, weil sonst stirb ich an einem schlechten Gewissen, es geht nicht anders. Geht einfach nicht anders. Choke Brother, merci für den Zwickel. Grüße an Sabrina. Hey, Sabi! Fauch ihm einmal einen! Ah, der kriegst du nicht zur Gaudi. Falls deine Schwester ist, Entschuldigung, ich weiß von nix. Sind wir doch nicht in Alabama. Oder in Eicherdorf. Was? Herr Paul Frick, bis zum nächsten Stream, bald. Der PS, verfolge dich schon seit dem Leberkäse-Video, mach weiter so, bester YouTuber. Herr Frick, das war trotzdem zu viel. Zu viel des Lobs, zu viel des Donations. Ja? Dankeschön. I'm serious, vielen herzlichen Dank, Alter. Beim nächsten Mal weniger. Dankeschön. Weniger bis am besten gar nix. Gelangt bis Februar. Morgen. Dankeschön. So, jetzt is a Ruhe. So, was tun wir jetzt noch? Was is a Empfehlung? Mimi Queenie sagt, die Empfehlung is 21:17 Uhr. Jetzt scrollen wir jetzt einmal durch wie Sau. 21:09 Uhr. 21:15 Uhr. Was haben wir da? 16, 16, 16, 16. Von der Mizi. Oh, da haben da grad die Mizi-Mimis gedroppt. Hier und heute. Erziehung bei Katzen ist ganz leicht. Schon nach ein paar Tagen machst du, was sie wollen. Ja, das is richtig. Das is richtig. Mizi, Mizi, da kriegst du mindestens blau. Oh, Seppel, Mizi Mimi. Technically, alcohol is a solution. Diese Meme-Vorlage is uralt, Alter. Die is wirklich aus den 2010ern plus minus a Jahr. Kriegt von mir darum blau. Da, 21:17 Uhr, was haben wir da? Jetzt bei sowas. Wenn du ein neues Spiel für deutsche Kinder brauchst. Secret Hitler. Was? Was ist das? Wenn du ein neues Spiel für deutsche Kinder. Warum? Was ist das? Was ist Secret Hitler, Alter? Was ist Secret Hitler? Bitte klärt mich auf. Das werden wir uns jetzt aber noch anhören. Was ist Secret Hitler? Und ja, das gibt's. Das ist ein saugeiles Spiel. Ja, ich glaub auch. Ist echt ein Kartenspiel, ist ganz lustig. Feels good, man. Servus, ist ein interessantes Spiel. Superchat. Der Herr Beast Beat kommt gleich. Aus München, grüß dich. Merci für deine 4,50. Bussi aufs Nussi. Trolloc, merci für den Fünfer. Was zweckgebundene Spende, Wittmann Bier. Arbeitest du zufällig bei Wittmann und machst da so ein bisschen Werbung für 5 Euro? Hey, Wittmann Bier. Weißt, das mach ich kaputt, indem ich sag, Gustl, Gustl größer Wittmann. I'm sorry. I'm sorry. Peace, Bert, merci dir. Grüße aus München, Grüße aus Niederbayern. Herr Bürger, seid ihr bei Variant Synchros dabei? Hashtag folgt die, voll so Secret Hitler ist ein Brettkartenspiel, macht mega Spaß. Muss ich mir vielleicht einmal anschauen, was das wieder für ein Blödsinn ist, was dort Mimi Queenie wieder rausgehaut hat. Secret Roll steht da noch auf dem Kartel drauf. Dann ist so ein Dino und ein Mann mit Schnauzbart und Brille. Was auch immer das wieder ist. Da kriegst du schnell einen Epic-Stempel und fertig. So! Freunde der Sonne. Freunde der Sonne. Es ist wirklich krass, wie schnell das Zeit vergeht. Es ist wirklich krass, wie schnell das in diesem Format die Zeit vergeht. Was soll ich da sagen dazu, Alter? Bock auf eine weitere Runde nächste Woche? Ab in den Chat. Währenddessen muss ich was trinken, sonst kann ich nicht mehr schmatzen vor lauter Sodbrennen. Nächstes Mal muss ich mir ein Glasl Milch herstellen. Das hilft nicht. Das hilft einfach nicht. Ich bin schon wieder heiser, ich hab Sodbrennen ohne Ende und überhaupt. Der King Leo fragt mich: Bist du eigentlich schwul? You serious? Ich weiß jetzt nicht, ob das eine Kinder-Ich-möchte-eigentlich-triggern-Frage ist oder ob das eine ernste Frage ist. Und wenn? Die Antwort ist full homo, Alter. Full homo! Herr Lehrmeier, merci wieder für mich. Hört jetzt bittschön, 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 bittschön auf mit die Donations. Es war wirklich heut schon wieder genug bis was weiß ich wann. This must have an end. Der Herr Lehrmeier schreibt: Wir haben an Silvester die Freundin von Zeo bei einer Runden Bumsuff angerufen. Ich kann bloß sagen, war sehr lustig, liebe Grüße aus Greiz. Alter, was ist los mit dir? Was? Herr Austrian, das waren, du hast vorher schon einen 40er da lassen, wenn ich mich richtig erinnere. Das ist einfach zu viel. Um das in meine Wörter zum sagen, so gut wie ich kann, das ist einfach ein Dutterl zu viel, verstehen Sie? Das sind jetzt halt irgendwo 100 Euro und das ist einfach zu viel. Ich weiß, Sie bringen mich da immer sehr in Verlegenheit. Ich weiß selber nicht, was ich da sagen soll. Ich weiß net, was ich da sagen soll. Wenn jemand an so einem Abend da 100 Euro herlegt, außer stop it, get some help. Ich weiß es net. Ich wünsche mir so sehr, dass ihr wisst, was ihr da tut. Das ist einmal das Allerwichtigste. Ich kann mich net oft genug bedanken. Ich weiß auch net, was ich sagen soll. Ich weiß net, was ich sagen soll. Dankeschön, Alter. Vielen herzlichen Dank. Grüße nach Österreich und die Österreicher haben zu viel Geld, ja. So schlecht kann's euch nicht gehen. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Vielen, vielen herzlichen Dank, I'm serious, Alter. Vielen herzlichen Dank. Kriegst du schnell die Böbitreter hinten hochgeschmissen, pass auf. Ich krieg das selber doch nicht aus, ich brauch jetzt noch mal neue Trompeten, eine mit so kleine, brrr, das hab ich schon ein paar Mal gesagt, gell? Herr Austrian, merci. Und vielen, vielen, vielen herzlichen Dank auch an alle anderen. Das ist aber eh klar. Ich weiß gar nicht mehr, was ich. Vielen Dank an die ganzen neuen Mitglieder, die heute dazugekommen sind. Waren auch wieder einige dabei. Ein paar Resubs, ein paar neue Subs. Dankeschön an alle alten und bisherigen Mitglieder. Welcome to the Squad, dem schönsten Squad der Welt. Das bedeutet mir sehr, sehr, sehr viel und ich weiß immer nie, wie ich da drauf reagieren soll, aber es gehört auch immer wieder gesagt. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Mein ich ernst und ich mein auch nach wie vor ernst, dass eure großen Beträge einfach zu viel sind und ich mich darauf verlassen muss, dass ihr wisst, was ihr tut. Wird schon alles seine Richtigkeit dann haben. Ich mag halt einfach auch nicht haben, dass irgendwann die Leute nur noch, oh, hast gesehen, wie viel Geld das er gekriegt hat und blablabla. Das ist halt einfach, da will ich nicht hin. Und ich mach auch so weiter, ja, wenn's 3, 4 Euro weniger sind. Der Gechillte! Ein schöner Ton im E-Mail-Postfachel von der Steuerberaterin. Ja. Steuerberaterin springt eh schon im Dreieck, die hockt in der Zwangsjacken und drischt ihren Bimbo-Sandwind da rein. Freunde der Sonne, vielen herzlichen Dank. Ich kann nicht mehr sagen. As always. Was mich sehr, sehr, sehr schwer langsam aus dem Loch außerhebt, ist dieses Meme-Review-Format. Das hab ich einfach nicht kommen sehen. Macht ultra Laune. Ich hoff, euch auch. Falls es euch gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Das haben wir heute sauber zwängig oft gesagt. Ja, das ist wichtig. Was haben wir da? Bevor wir 7 Euro im Monat an Vier Pfoten zahlen, hau ich ein Dono an 554. Wieso 7 Euro im Monat an Vier Pfoten zahlen? Das könnt ihr mal tun. Na? Das nächste Mal spart ihr euch eine Donation und spendet es ans Tierheim in eurer Nähe. Das ist doch was. Dann kann ich, weißt, da sind immer ein paar Leute dann dabei bei euch, die das wirklich tun. Und das stimmt, manche, hab ich letztes Mal auch schon gesagt, schicken mir dann nämlich eine Spendenquittung als Beweis, dass sie es wirklich da haben. Und dann sitze ich so da und denk mir, press Triple F for respect for these guys. Und ich kann mich mal ganz toll fühlen, weil ich mal irgendwas Gutes da hab. Ja, mit meinem Bullshit, mit meinem selten Dummen. Das muss auch einmal gesagt werden. Ja? Der Mann ist sauber Zeiten und hat auch Gründe, warum er das nicht öffentlich machen und so weiter, weil sonst jeder Zweite dahergrabbelt kommt und ich am Tag wahrscheinlich 28 Anfragen kriege. Hey, kannst du mir. Und das möchte ich halt auch nicht, das entscheide dann schon ich, was ich damit tue und wie ich das einsetze und tue und zeige und klump. Jetzt darf ich sagen, mir ist heute im Laufe des Tages noch irgendwann einmal eingefallen, was tun wir am Mittwoch? Ich hab angekündigt, The Medium. Ich hab mir noch mal ein bisschen Gameplay angeschaut und bin mir nicht ganz sicher, ob ich nicht meine Meinung ändern sollte. Erstens, es ist englisch vertont. Das ist schon mal das Erste. Da hab jetzt ich mittelmäßig, also normalerweise, wenn ich Singleplayer, wenn ich allein spiele ohne Stream, hab ich gar kein Problem damit. Wenn ich Stream spiele und muss mich auf mehrere Sachen konzentrieren, tue ich mich sehr schwer, dass ich überhaupt irgendwas mitkriege auf Englisch. Und es gibt auch einige Zuschauer, die mit Englisch einfach Probleme haben. Das ist nicht schlimm, um Gottes Willen, keiner braucht sich irgendwie schämen, wenn er einfach dem gesprochenen Englisch nicht so Herr wird. Hab ich auch ewig gebraucht. Ich sag das wirklich ganz ehrlich, ewig. Aber YouTube und Serien und Filme auf Englisch schauen, hauptsächlich aber YouTube, vor allem Personen halt, die einfach frei rausschmatzen und wie er in Pfotzen gewachsen ist, hat mir sehr dabei geholfen. Vielleicht hilft das auch irgendjemandem anderen. Also irgendwas Gutes hat YouTube auch. Dann müssen wir uns irgendwas ausdenken, was wir am Mittwoch tun. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, ob The Medium die richtige Wahl ist. Erstens ist so Psycho-Horror im Third Person. Und ich hab allgemein so das Ding, so Third Person Horror funktioniert einfach nimmer. Das funktioniert 2021 einfach nimmer. Zumindest nicht so, dass ich streamtauglich halt. Ja? Darum Schaut's im ersten Moment einmal nach Doom aus. Ja, zweiter Teil Doom, die zweite Mission durchhauen, wenn die ähnlich so 1,5, 2 Stunden dauert, dann passt es. Haben wir jemanden da, der's weiß? Die zweite Mission, es hat ja geheißen, in dem Doom DLC gibt's drei Missionen. Die erste hat ziemlich genau bis um 10 dauert. Und dann machen wir am Mittwoch nämlich absolute Zerpimmelung weiter. Herr Löwe, merci für dein Zwickel nebenbei. Doom oder Wolfenstein 2? Wolfenstein 2 steht einmal noch gar nicht auf der Liste, aber eigentlich auch nicht schlecht für so einen Zerpimmelungs-Shooter-Stream, why not? Und Mac One Bitbullix, spend's nicht so viel, sonst zerreißt noch irgendwo ein Panda-Baby. Die zerreißt's nur, wenn's nicht weißt, was du einwerkelst, oder? Da würd ich schon sagen in der Zeit, was, mach Doom weiter, wenn's da wieder drin bist, bockt's zum Zuschauen wie Sau, wenn du nimmer neikommst, frustet das Game und das war ein Schad drum. Das stimmt auch, da hast du nicht ganz unrecht. Ich wollte eigentlich am Samstag, war ich schon so kurz davor, dass ich einen Spontanstream einhau, so wie wir das damals auch gemacht haben mit Doom. Aber dann ist ein Spezi gekommen, einer darf ich ja besuchen und das muss einfach zwischendrin auch einmal sein, weil nämlich die Birgerin auch ein bissel am Struggeln ist, weil die viel mehr als ich dran hängt, dass man seine Freund sieht und so weiter. Da struggelt sie viel mehr damit als ich. Und jetzt struggelt ich schon, dann mag ich gar nicht wissen, wie's ihr eigentlich geht. Herr Frick, a Gruß jetzt, Rick and Morty VR oder Kochen? Kochen ist aus. Also Kochen ist erstmal raus, solang da kein neuer DLC kommt. Ich find, der Kochen-Ding, der ist schon ganz witzig und lustig und so, aber nach 2 Stunden ist es aus. Ja? Schau dir den Pizza-DLC an. Was möchtest jetzt da noch 2 Stunden tun? Ich bin mir sicher, dass einige von euch da noch 2 Stunden drüber lachen könnten. Aber ich sitz halt da und denk mir so, Alter, jetzt mach ich 2 Stunden dieselbe Scheiße, zum 300. Mal denselben Witz, denselben Ding, das ist einfach. A Real-Life-Kochstream. Erst wenn ich, nicht in der Küche, Alter. Nicht in der 80 Jahre alten Küche, Alter, die geht überhaupt nicht. Das geht überhaupt nicht. Wenn ich einmal eine neue Küche hab vielleicht. Aber das ist ein unfassbar weiter Weg. Ein unfassbar weiter Weg. Mrs. Fink! Servus Birger, war wieder mal ein geiler Stream. Hat dir der Mr. Fink a Bussi gegeben? Das ist die eigentliche Frage. Merci für dein Zwickel, sagst deinem Mo einen schönen Gruß. So, jetzt pass auf, Spätzl gehen alle vor, da gibt's einmal kein Radi nicht. Das einmal sowieso und in der jetzigen Zeit schon gleich fünfmal. Birger braucht a Streamküch. Ah, das ist eigentlich gar nicht so dumm, dann kann ich's vor Staub sitzen. Das ist die beste Idee ever, Alter. Butschi, Birger Love. Na, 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 Birger Community Love. Mach Wintergrillen. Ein Wintergrillen-Stream. Weißt, was das Problem ist beim Wintergrillen und Streamen? Dass ich da draußen bin und umeinander plärr wie ein Vollidiot. Erstens, Nachbarn drehen durch. Zweitens, mag ich gar nicht wissen, wie viele Leute das gibt, die dann in Landau umeinander rennen oder fahren und warten und schauen, ob sie mich hören. Schlechte Idee. Mach halt eine Ausnahme, heut mal bis 11, du alter, was, du alte Rack. Ich weiß nicht, was ein alte Rack ist, Alter. Flohburg, ich weiß nicht. Und Gott, geh bitte auf 21,50, das hab ich extra gemacht, basiert auch auf einem realen Ereignis. Wo gehen wir hin? 21,50. Das ist ewig weit unten. Alter, da werden noch so viele Memes kommen. 21,50. Alter, ihr habt da so viel Beitel einerkratzt, ihr seid völlig irre. Haben wir mit irgendeinem, oh, leck Lucky. Oh, an der Stelle. Press the ultimate F escalation für den Lucky, einen meiner Mods, der euren Mist auseinanderpfriemelt, weil das ist wirklich nicht mehr feierlich, was da Beitel drin sind. Lucky, vielen, vielen herzlichen Dank, Alter. Bitte, bitte, bitte sag Bescheid, wennst nimmer magst, unbedingt. Und denk dir ja nix. Ich tät verstehen, wennst eigentlich schon 100 Mal per PN geschrieben hast, Alter, ich mag nimmer. Alter, halt dein Maul, das kann kein Mensch auseinanderhalten. Press F for the Lucky, sonst mag ich nix mehr hören. So, 21,50, Alter, das ist ja ewig. Was haben wir denn da? Wer bist denn du? Der Bu! Alter, das ist ja unendlich, das ist ja unendlich viel zum Lesen. Pass auf. Links oben fangen wir an. Lass ich jetzt den Scheiß? Soll ich sicher wirklich antun? Alter, es hilft alles nix. Was außer muss, alles außer was keine Miete zahlt. Birgerin um 2 in der Nacht: Alter Birger, wer hat jetzt ans Fenster geklopft? Und ich so, ich weiß fei nicht. Heisel? Ja, ist mittelmäßig. Da hätte man mehr draus machen können. Da hast du sehr viel Mühe gegeben, weil du einen Haufen Scheiße ausgesucht hast. Das ist nicht übel. Das ist nicht übel. Kann man einigermaßen lassen. Kann ma einigermaßen lassen. Kriegt von mir a Rapper Benny. Rapper Benny, weil wirklich sehr viel Mühe drin is. Mittelmäßig lustig, aber Rapper Benny. Muss klammen. So, das war's jetzt. Bitte macht öfters Bavarian Sepp. Ja, Herr Tremel, das Problem ist, dass es halt so strike-gefährdet ist, dass Bavarian Sepp einfach schwierig ist. Was mitunter übrigens, da plaudere ich jetzt einfach mal aus dem Nähkästchen, das hat er mir nicht gesagt, um Gottes Willen. Was übrigens der Grund ist, warum, das hat der Vollgerät gut gelöst. Na, brauchen wir nicht diskutieren. Das ist einfach allgemeine Meinung von mir, da hab ich nicht mit ihm drüber geredet. Oder hab ich? Hab ich? Wir haben uns natürlich lang unterhalten, da wo er mit mir mal gestreamt hat. Da haben wir uns vielleicht wirklich, da hab ich ja mit Sicherheit auch gesagt, dass ich das nach wie vor für einen Geniestreich halt. Er macht seine Synchrosätze über so Viecher und Nachrichten und solche Sachen. Sachen, die potenziell nicht gestrikt werden. Geniestreich. Aber dafür, ist nur eine Meinung, darf man ja auch sagen, um Gottes Willen, ist auch ein bissel viel Kaas dabei mittlerweile. Ja? Die SpongeBob-Dinger, die waren schon geil, das war damals was Neues und so und Ding. Und bei dem anderen bist du halt gezwungenermaßen darauf fixiert, dass viel Blödsinn dabei ist, der nicht so lustig ist. Das Faultier ist allerdings ebenfalls wieder ein Geniestreich. Sacrebleu, schreibt der Herr Greiner. Valorant, vielleicht du oder Hitten Dere, was redst du? Trau di, trau di. Valorant, vielleicht du oder Hitten Dere. Wo steht's? Da. Trau di mei Valorant, vielleicht du oder Hitten Dere. Benny Bamschel, merci für den Euro. Wurzelsepp, merci für den Fünfer. F für Lucky. Noch mehr Mimis gibt's nächsten Montag oder Mittwoch. If you like. So, und jetzt fällt mir auch nix mehr ein. Jetzt hab ich Kreuzweh. Ich hab richtig Kreuzweh. Ich hab noch ein paar Kreuzweh außer ich, aber ich bin auch wieder Lappen. Ich beweg mich den ganzen Tag nicht. Ich suchtel immer noch Path of Exile. So hooked war ich schon lange nicht mehr von einem Spiel. Sag ich jetzt schon seit 2 Wochen, aber es ist halt auch so. Vollgerät sei Single-Anzeige bei Antenne Bayern auf Facebook. Ich dreh durch. Das ist auch mehr Gaudi als Ding. Das Bildl aber, das ist ja das gleiche Bildl, das ich bei mir im Stream drin gehabt hab. Das hab ich ihm auch gesagt, schick mir das. Mit dem Headset in der Nase drin. Das Einzige, was ich mir denke, ist, das ist schon, also unter Antenne Bayern mag ich nix drunter posten, glaub ich. Das glaub ich, mag ich nicht. Der Metal Devil schreibt, was tun wir jetzt am Mittwoch? Ich frage mal diskret. Also bis jetzt schaut's nach Doom aus. Ja, da hat der Ding, ich weiß, jetzt hab ich leider den Namen vergessen. Ich hab leider nicht mehr gescheit in Erinnerung von vor 3 Minuten, wer's geschrieben hat. Es ist schön zum Zuschauen, wenn ich drin bin. Das heißt, wenn ich wieder ein bissel mehr im Flow bin und wieder besser einikom mit, dann ist es richtig geil zum Zuschauen. Das kann ich halbwegs nachvollziehen, glaub ich. Weil wenn ich natürlich umeinander reden wie ein totaler planloser Volldepp, wer möcht das schon sehen, das ist mir schon klar. Vor allem, weil Doom halt pures Gameplay ist. Also pure Gameplay. Da muss ich mich auch konzentrieren, da kann ich nicht permanent fotzen anfangen und irgendeinen Scheiß reden, was man sehr deutlich im letzten Stream sieht. Was mir aber auch gefällt, ist natürlich, dass ihr auch Bock auf pures Gameplay nach wie vor habt. Das ist mir sehr, sehr wichtig sogar. Und ich glaub, so dermaßen schlecht für das, dass ich ein Jahr nicht gespielt hab, hab ich mich gar nicht angestellt. Und bevor ich das wieder verlern, irgendwann in den nächsten 8 Wochen, keine Ahnung, und das wieder aus der Muscle Memory sich entfernt, streamen wir lieber am Mittwoch noch mit Zerpimmelungsdoom, damit das besser, weißt du, seh. Na? Damit das eh, weißt du, seh. Der Sam Mike, merci dir, Kreuzweh, eher Körper. Ja, ich hab kein Kreuzweh, ich hab was denn dann, ja, Körper, Alter. Mike, Dankeschön. Gib der Frau ein Bussel aufs Nussel. Benny Baumschuh, haben wir schon gehört. Stolzer Löwe, Wolfenstein 2 müssen wir dann mal auspacken, wenn dann mal wieder Zerpimmelung braucht zwischendurch. Wolfenstein muss ich mir mal anschauen. Ist das ziemlich splatterig und ist das wirklich ein guter Shooter? Ich weiß nicht. Muss ich mir anschauen. Muss ich mir anschauen. Armin, Dankeschön für deinen Drilling. Jetzt ist ja Ruhe, hört's auf so spät. Ich bin jetzt gleich fort. Armin, Leberkas mit Soßen oder scharfen Senf? Ganz ehrlich, oft mal so, mal so. Meistens, wenn ich mir Leberkas-Semmeln kauf, kauf ich mir zwei und dann kommt meistens ein scharfer rein. Meistens tu ich mir einen scharfen, einen mittelscharfen Senf rein. Kommt aber auch vor, dass ich mir eine süße und eine mittelscharfe mit heimnehm. Und manchmal auch, dass ich mir zwei süße mach. Kommt ganz drauf an, auf wie ich's Bock hab. Danke für alles, beste App, ein Riesenspaß. Herr Nico Kasper, es ist mir eine Ehre, Alter. Dankeschön einmal an derer Stelle an jeden, der sich bei mir in der Bumshof-App mein DLC geleistet hat. Ich hab net a einziges Mal gehört, dass es irgendwie zu viel war oder ausgeschammt oder sonst irgendwas. Das freut mich wirklich sehr. Es gibt natürlich, brauchen wir auch nicht rundum diskutieren, es wird im neuen Update sehr, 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 sehr viel Arbeit stecken, nochmal viel mehr als im letzten, beim ersten DLC. Und ja, es kommt auch ein zweiter DLC. Aber das Besondere an dem DLC ist, dass theoretisch das so kein anderes Trinkspiel hat. Ja? Erstens, meine Idee, die eigentlich so simpel ist und ich gar nicht verstehe, warum das kein anderes Handy nicht hat. Was, solang es kein Ketchup ist. Einmal, was? Nee. Nee. Wer tut denn ein Ketchup in sein Leberkassemmel? Lauter Asoziale, lauter Asoziale. Asozial! Es gibt ein Riesen-Update mit neuer Spielmodus, wahrscheinlich sogar zwei neue Spielmodi, die natürlich nix kosten, so wie ich das von Anfang an versprochen hab und so wie das auch für immer bleibt. Es kommen neue Aufgaben dazu, sofern mir noch welche einfallen, weil wir haben ja mittlerweile 162 Stück, die alle relativ unterschiedlich sind. Und irgendwann ist halt einmal gar, ohne dass eine jede im Grunde gleich ist. Benny is the... Benny is the... Merci für die Mitgliedschaft zu solch später Stunde. Vielen Dank, Brudi. Bussi aufs Nussi. So, jetzt muss ich mal was trinken, weil sonst speib ich wirklich her. Ja, was da sonst noch so ist, es kommt auf alle Fälle ein Update. Es kommt der Sprachwechsler, es kommt mindestens zwei neue Spielmodi, es kommt der DLC. Ich muss das Ganze übersetzen, das ist wahrscheinlich die meiste Arbeit. Ja, da haben wir vorher schon drüber geredet. Das ist auch bis jetzt die meiste Arbeit. Der DLC war die zweitmeiste Arbeit. Das ganze Ding probieren. Ich hoff, dass das auch auf jedem Handy funktioniert, weil es natürlich ein bissel problematisch wird, wenn dann der kaufbare DLC nicht auf jedem Handy funktioniert. Er müsste aber auf jedem funktionieren. Ich hoff, dass meine Beta-Tester da auch wieder Bock drauf haben, das zu testen. Ja, und dann gibt's jetzt eigentlich sonst nichts mehr dazu zu sagen. Da ist aber noch ein bissel hin. Ist noch ein bissel hin. Gibt's die App auch fürs iPhone? Leon, nein, jetzt noch nicht. Ob's es jemals fürs iPhone geben wird, weiß ich nicht. Kann ich nicht sagen. Eher nicht. Warum? Weil Apple einfach eine Hurensohnfirma ist. Ganz fucking einfach. Kauft euch ein gescheites Handy. Der Adamski, ich kann nimmer so viel umeinander tröten, weil die Birgerin wahrscheinlich schon halb im Bett liegt, die reißt mir den Arsch auf, wenn ich jetzt dann ausschalte. Aber da gibt's einfach die Böbi treten, pass auf. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Adamski und Benny, Dankeschön für eure Mitgliedschaft. Vielen, vielen herzlichen Dank. Dankeschön. So, Beta-Tester, das lass ich euch dann im Discord wissen. Ja? Wie das mit dem Beta-Test funktioniert, lass ich euch im Discord wissen. Da ich da maximal 50 Leut einlassen möcht vorher, die da wirklich Bock drauf haben, das auch zu testen und durchzuschauen, ob alles passt und so. Das verzähl ich im Discord dann. Aber gut. So, übrigens an Mitglieder, es gibt einen extra Status bei mir im Discord für YouTube-Mitglieder. Das ist so das einzige kleine Zuckerl, das ein Mitglied mehr kriegt als andere. Gehört auch mal wieder gesagt. Haben wir, glaub ich, seit einem Jahr nicht mehr drüber geredet. Egal. So, jetzt pass auf. Freunde der Sonne, jetzt ist aber mal Schluss. Jetzt ist 10:30. Jetzt haben wir eine halbe Stunde überzogen. Wir überziehen wir sowieso jedes Mal. Ich hoffe, euch hat Spaß gemacht. Ich hatte Spaß, die 2,5 Stunden haben so schnell vergangen wie schon lange nicht mehr. Nicht so schnell wie letzten Montag, da war's was ganz was Neues, aber 99 Prozent so schnell. Ja, passt. Jetzt wünsche ich euch eine gute Nacht. Wir sehen uns am Mittwoch wahrscheinlich mit Doom. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen, für die ganzen Donations, für die neuen Mitglieder, für die alten Mitglieder. Press F für die Moderatoren, nicht bloß für den Lucky, aber dreifach F für den Lucky und ein F für den Rest. Herr Schütz, merci für den Fünfer, jetzt hörst auf damit, Kruzifix. Dann musst du dir mal Scuderia Leberkas anschauen. Stehst ja scheinbar auf soziales Engagement. Was? Scuderia Leberkas? Kenn ich nicht. Google ich gleich einmal noch. Jetzt schleicht euch ins Bett. Leave a like if you like. Wir sehen uns am Mittwoch mit Doom. Bussi aufs Nussi. Vielen herzlichen Dank. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Habe nice.